Geht da 2023 aa was. Wenn da 2023 aa was geht, wer hat 23 aa was gehabt? Ich glaub, keiner. Weiß ich net. So, Leute, willkommen im neuen Jahr. Ja, da saluten wir gleich mal für den Chat und für den Optio. Sehr gut. Ja, ich war ja nie weg. So, Leute, der Herr Sprenge, der Herr Optio, der Herr Franzl Schorsch, der Mister YBO und der Mister Werb, die han schon da. Das ist zauberhaft, dass ihr schon da. Der Mister Angel Dust, den darf man aa net vergessen. Freunde der Sonne. An der Stelle, wenn der Angel voll angekommen ist. Der Bazinetti hat mehr Abos. Man munkelt. Leute, ich wünsch euch ein frohes neues Jahr 2023. Ich hoff, ihr seid alle unbeschadet im neuen Jahr angekommen. Ich hoff, ihr habt eine schöne Feierei gehabt. Ich hoff, dass ihr nicht allzu schleißig beieinander wart. Bleibt alle gesund, bleibt alle so ein geschubster und flauschiger Haufen, wie es letztes Jahr gewesen hat. Und ich glaub, dann wird 2023 eine legendäre Geschichte werden, wenn ihr mich fragt. Ja? In diesem Sinne, schön, dass ihr wieder da seid. Schön, dass ihr nach wie vor da seid, dass ich nicht versprengt hab beim letzten Stream. Und ja, schauen wir mal, was dieses Jahr so alles für uns bereithält. Ja? Sowohl für mich im Real Life, sowohl hier auf Twitch. Lassen wir auf uns zukommen. Ja? Ich bin gespannt und ich hab Bock. Und ich glaub, dass die meisten von euch auch Bock haben werden. Tipp jetzt mal. Gutes neues Jahr ist geschubsten. Mehr Geschubste, mehr gut. Und mehr neue Jahr, ja gut, das lassen wir jetzt einmal so dahingestellt, ob das gut ist oder nicht, aber mehr Geschubste grundsätzlich mehr gut. Sehr schön. Wie geht's euch? Ich hoff, euch geht's alle gut. Ja, ich muss mich mal jetzt Pro-Streamer, ja, ich muss mich da erst einmal ein wenig organisieren. Mit dem ganzen Plempe, den, was ich da umeinander liegen hab. Ja. Und Musik kann ich mal leiser machen. So, dann mein ich, tun wir uns ein wenig leichter. Muss ich nicht so schreien. Schau. Gleich wird's besser. Birgit, hab ich die Ehre, grüß dich. So. Ja. Neues Jahr, neue Streams, neues Jahr, neue Spiele. Wobei wir da erst am Mittwoch anfangen mit dem neuen Spielen. Mit dem neuen Spielen. Ja, das flüssige Reden, das hab ich noch nicht so drauf in dem Jahr, meine ich. Schauen wir mal. Heute spielen wir erst einmal The Last of Us weiter. Heute spielen wir da einmal weiter. Wir haben ja da letztes Mal leider unsere Gefährtin Tess verloren. Ja, die hat sich für uns geopfert, die ist erschossen worden. Ohne ihre Hilfe wären wir vermutlich aus diesem Rathaus auch nicht mehr rausgekommen. Und jetzt haben wir, ja, bei unseren neuen Kumpanen, ich hab einen Namen leider vergessen, weiß ich nicht mehr, wie er heißt. Der schuldet uns scheinbar irgendein Auto, ja, mit dem wir entkommen könnten, eventuell. Und jetzt haben wir bei dem in der Base, da werden wir jetzt noch massivst looten können, wenn ich mich noch richtig erinnert. Und dann schauen wir mal, was der Weg heute für uns bereithält. Ich glaub nicht, dass das so einfach wird, wie es sich anhört. Ja? Mehr Zombies und mehr Zusammenschießen wird auf alle Fälle geboten sein. Bin ich mir ziemlich sicher sogar. Mein Kartoffeln werd ich wieder mal reißen müssen. Ja? Bei Tomb Raider habt ihr gesehen, Kartoffeln ist bekanntermaßen eine geschmeidige Sache. Ja? Wenn man's nicht selber hat. Aber gut, das kriegen wir hin. Schauen wir mal. Ich kann jetzt tatsächlich bei The Last of Us null abschätzen, was für eine Spielzeit das The Last of Us hat. Also zumindest jetzt die Base Story. Ja, da gibt's noch zwei andere Sachen. Müssen wir uns einmal überlegen, dann, wenn's zeitig ist, ob wir uns das auch anschauen. Aber ich tippe jetzt einmal, also The Last of Us wird so 20 Stunden haben, schätze ich mal. Dann haben wir jetzt ungefähr bei der Hälfte. Mal schauen. Wenn's einfach war, war's ja langweilig. Da spricht ein Souls-Spieler. Richtig. Ich möchte anmerken, es ist grad die erste Thomapyrin-Mong gelandet. Kopfweh geht nicht weg. Nicht mal circa eine Stunde Spaziergehen hat's erledigt. Vorher noch ein bissel hingelegt, daher eigentlich eher guten Morgen. Frau Birgit, das hört sich so an, wie wenn du beziehungsweise dein Körper eine Grippe ausbrüten würde. Ja. Ich hoff natürlich net, dass diese eintritt, aber ich wünsch dir an der Stell auf alle Fälle schon mal gute Besserung und ich hoff, ich kann dich zumindest ein bissel unterhalten, damit du Ablenkung hast von deinen Kopfschmerzen. Ja. Bei dem Wetter darf's mich aber ehrlich gesagt auch nimmer wundern, wenn du da net Kopfweh kriegst. Ja, wir haben gestern fucking 16 Grad gehabt. To be honest, für den Januar ist das zu viel. Wobei es heit, und heit in der Nacht hat's gefriert, also darf mich net wundern, dass da den einen oder anderen Kreislauf wegschleudert. Aber ja, schauen wir mal. Nächste Woch soll's angeblich, oder beziehungsweise Mitte derer Woch soll's angeblich wieder richtig scheiß Wetter werden. Also es soll regnen, wahrscheinlich sogar eher Schneeregen geben. Also, I don't know. Schwierig. Naja, so. Freunde, der Stream wird heit wieder gehen bis circa halb, dreiviertel 8. Ja, ihr wisst es, wie das unter der Woche läuft, so 2,5 Stunden in der Regel. Das, glaub ich, ist eine geschmeidige Geschicht. Und ja, dann darf ich mal vorschlagen, schauen wir mal langsam ins Spiel, ne? Was Spiel so kann. Das ist bestimmt Kopfweh von Verspannung und bin wetterfühlig. Einmal notschlachten, bitte. Na, Birgit dän mer net notschlachten, da wart's aus. Da auf die Listen setzen mer andere Personen, ja? An Mongel zum Beispiel. Aber gut. Na, grundsätzlich wird einmal überhaupt niemand notgeschlacht. Da wart's aus. So, Freunde, schauen wir mal. Schauen wir mal, was The Last of Us heute für uns so in petto hat. Ja, ja, Spielhilfe. Schön, dass es Spielhilfe gibt für das Spiel. So. Ansonsten hoff ich, hat's alle angenehm. Ja, das heißt auch, sehr gut. Nix notschlachten, bonken. Sei Habidere, merci für deine 69. Jetzt weiß ich nicht mehr, was ich sagen wollt. Ich wollt irgendwas sagen und ja, dann ist der Sei dazwischen gerätscht. Sehr schön. Fangt er schon wieder gut an. So. Im Unterschlupf haben wir, mit dem wir fortfahren. Bonken nehm ich auch, ja, mit der Schaufel. Mit der Schaufel. Was auch immer ihr braucht oder wollt, nehmt es euch einfach. Okay, danke. Ja. Ellie, sieh dich mal um, vielleicht können wir was gebrauchen. Na klar doch. Genau, an derer bescheidenen Stelle da haben wir letztes Mal noch stehen geblieben. Ja, da liegt ein Haufen Loot, wenn ich das seh. Ich hab jetzt leider dem seinen Namen vergessen. Ich weiß nicht mehr, wie er heißt. Aber sein Name wird mit Sicherheit noch fallen. Der war bekannt oder ist bekannt durch seine ganzen Fallen, die wo er da bis zu dem Weg daher aufgestellt hat. Und der Kumpane da schuldet uns scheinbar ein Auto, beziehungsweise möchte uns eins besorgen, weil wir ihm scheinbar in der Vergangenheit irgendeinen Gefallen da haben. Und der ersetzt jetzt, wenn mich das nicht ganz täuscht, so wie es jetzt ausschaut, die Tess, die ja letzten Stream bekanntermaßen von uns gegangen ist. Ja? Jetzt schauen wir mal. Der Sepp, wir nennen ihn einfach Sepp, genau. Da hat er, das ist eine Karten, da wo er, eine Karte, Bill, der Bill, ja, der Bill, der Sepp Bill. Handschriftliche Notizen auf der Karte deuten auf Position von infizierten Nestern, Sicherheitszonen, Fallen, Bills Versteck und einen Konvoi hin. Aha. Da haben wir sogar eingeschrieben. Wie jetzt? Ach so, können wir das. Moment einmal. Ja, wenn er mir das. Wie viele Pillen haben wir denn mir? 45. Ja, da kann man jetzt auch mal aufbessern. Lauschmodusdistanz, Fertigungszeit, Heiltempo. Ja, aber ein paar Tabletterl haben wir ja auch gefunden. Aber wenn ich das richtig sehe, schwankende Waffe verringert die Waffenabweichung von 100 auf 50 Prozent, aber okay, Messermeister. Verwende ein Messer, um dich aus einem Klickergriff zu befreien. Aha. Ja, schwenkende Waffe, mein, ist nicht schlecht, beziehungsweise Gesundheit an und für sich war auch nicht schlecht. Da gehen uns aber fünf Tabletten ab. So, Bills Karte, da können wir wahrscheinlich dann irgendwo was looten. Da haben eigentlich nur Fallen. Wo genau ist denn eigentlich sein Versteck? Ist die Frage. Da steht nur was von Fallen und ein paar Kreuze. Ja gut, okay. Werd mer eben schon rausfinden. Jetzt dän mer erscht einmal looten. So, Alkohol, Schar, Panzertape. Nee, da können wir gleich eine Runde Schach spielen, oder was? Hey, weißt du, wie man das spielt? Ja, ich kann es aber nicht gut. Ich wollte es immer lernen. Hey, Großmeister! Lass ja die Finger von dem Brett. Groß was? Vergiss es einfach. Aha, er mag net, dass ma Schach spielen. Okay. Gibt's ja bestimmt noch mehr da in der Bude, oder? Ah. Kapitel 4: Verbesserte Haltbarkeit von Klingenschärfen. Eine geschärfte Klinge reduziert den Kraftaufwand beim Schneiden oder Punktieren und erhöht somit die Lebensdauer der Klinge. Ja, da war a smart person am Start, den ma erscht einmal, der da, Selbsthilfe, der da draufkommt, dass ma, wenn ma a Messer schleift, da mehr Schärfe drauf hat. Das is sehr gut. Ja, ich tat's mal mit Hammerschleifen probieren. Vielleicht bringt das auch was. Registrierkass. Gibt's dann da sonst jetzt nix mehr, oder was? Ah, da haben wir noch was. Okay, Gewehrmunition, die is voll, die können wir jetzt blöderweise net mitnehmen. Außer ich schieß jetzt einmal ganz verreckt. Siehst, dann nemm ich nämlich genau den einen Schuss mit, dann is nix verschwendt. Sehr gut. Und ins Bierfassl einschießen hat ja bekanntermaßen auch noch nie geschadt. So, was haben wir da noch? Da geht's noch außer. Da müssen wir mal luren, da siehst du das da. Da haben wir auch noch was. Ich muss die Infizierten an den Zäunen wegschaffen. Diesen Monat haben sich schon dreimal zu viele am Zaun aufgetürmt und das Ding umgeworfen. Zäune freiräumen. Mehr Zäune brauchen wir. Oh ja, perfekt. Pistolenschuss und ein paar Schreif. So, was können wir denn jetzt herstellen? Ein Medikit, das tat uns wahrscheinlich einmal überhaupt net schaden. Messer stellen wir auch gleich noch eins her. Ja, damit wir mal auf der sicheren Seite sind, haben wir jetzt drei Stück, das is gut. Könnten uns aber tatsächlich auch einen Molotow-Cocktail herstellen, da haben wir aber noch einen. Ich gang halt jetzt persönlich eher drauf, dass wir mal ein Medikit herstellen, ja, falls wieder ganz massiv eskaliert. Und dann, mein ich, passt das. Dach der Mauern laut Donald. Ach so. Ja, das mit den Mauern, das hat sich noch nie als gute Idee ausgestellt. So, dann Maestro Sepp Bill, oder wie auch immer du dich nennst. Hast du jetzt alles? Fertig. Burgi, habe die Ehre, grüß dich. Alles fit bei dir? Gutes Neues noch an die. Und auch an alle, die wo gerade erst dazugekommen sind. Lass die Tür nicht offen. Ich mach schon. Wir müssen zu dem Gebäude rüber. Die Treppe hoch. Beeilung! Bleib dicht bei mir. Hört sich ja schon wieder sehr gut nach Eskalieren. Unglaublich, dass du den Scheiß mitmachst, Bill. Du hättest es einfach sein lassen sollen. Ja, jetzt Moment mal. Erscht luren wir, gell? Ich seh mich hier oben mal kurz um. Siehst du das da? Da haben wir schon. Ah! Siehst du das? Schon haben wir 50 Pillen. Jetzt is halt die Frage, was nehmen wir? Also maximale Gesundheit bin ich jetzt da aktuell ein Freund davon und ich bin von der schwankenden Waffe bin ich ein Freund davon. Verringert die Waffenabweichung von 100 auf 50 Prozent und erhöht die maximale Gesundheit von 100 auf 120 Prozent. Schwierig, weil es hat ziemlich lang gedauert, bis wir 50 so Tabletten zusammengebracht haben. Müssen wir mal schauen. Tatsächlich tat ich aber fast eher auf die Waffenabweichung gehen, weil ich mit meiner Kartoffel. Allerdings war halt mehr Gesundheit auch nicht schlecht. Auf der anderen Seite ist es natürlich wieder so, wenn du gegen drei, vier, fünf Gegner gleichzeitig schießen musst, vor allem Zombies, wird's halt ohnehin schwierig. Find ich. Also das ist zumindest das, was ich bisher sagen kann. Ah. Ja, wisst was, ich kompensier jetzt mein Kartoffelheim. Kartoffelheim kompensieren, das hilft leider nicht. So, was haben wir da? Eine Gruppe Hunter ist der Stadt gefährlich nahe gekommen. Zum Glück hat ein Rudel Infizierter sie davongejagt. Erinnerung, mehr Warnschilder aufstellen. Sie sollen wissen, dass ich es ernst meine. Aha. Der Wert war für Gesundheit gegangen. Ja, ich glaub, es ist beides die richtige Entscheidung. Aber in meinem Fall, wie gesagt, mit meiner Kartoffel, ah, da liegt noch ein, sehr gut. Ja, gut. Na, Brudi, du kannst schon rausgehen, ich schau mich dabei da noch um. Was ist das? Abstellkammer oder was? Sehr gut. Okay. Gibt's aber nix mehr. Und da wahrscheinlich auch nicht. Jawohl, der Breselfetzen war hart wie ein Stoa, wenn's mich fragst. Aber gut. Also in was für einer Scheiße steckst du? Und wo ist Tess? Das ist ein Job. Eine einfache Lieferung. mich auch. 1:0 für en Burgi. So, Schreiben nemmen mer aa mit. Der Typ und ich werden keine Freunde. Also, wo geht's hin, Bill? In mein Zweitversteck. Eher ein Waffenlager. Was? Ich. Waffenlager hört sich gut an. Klar. Wir? Du kennst dich mit Autos? Bill, Stimmt, mir haben en Bogen gefunden letztes Mal. Wie ich schon sagte, wir müssen zur anderen Seite der Stadt. Dahin gehe ich sonst nicht. Da sind alle infiziert. Also brauchen wir mehr Waffen. Mehr Waffen is e zauberhafte Sach. Das is e ganz e zauberhafte Sach. Da kannst du uns aa gern einmal mehr geben. Oh, da haben mer en Müsliriegel, wenn mich net alles täuscht. Müsliriegel is gut. Oh, der Basie! Ja gut, das andere is halt, e Basie is zwar grundsätzlich net schlecht, aber ich glaub, dass so e Spitzhacke oder was das sein soll, is fast für mehr Damage gut. Ja? Das is mehr Fleischschaden, wenn du mich fragst. Ja? Mehr Blutungsschaden. Mit em Basie macht man net so starken Blutungsschaden. Ja? Und Blutungsschaden haben mer in Elden Ring gelernt, das is e ganz e feine Geschicht, wenn man das hat. Spiel ich momentan privat, abgesehen davon. Wieder en zweiten Run. Ich hör schon wieder irgend so en Zombie-Deppen. Da drin ist was. Oh, darum wollte ich mich noch kümmern. Entspannt euch, alles okay. Sag mal, du hast noch nicht erzählt, was mit Tess ist. Ich dachte immer, ihr zwei seid unzertrennlich. Sie ist beschäftigt. Ja, klar. Beschäftigt. Der züchtet en Zombie oder holt er sich den als Haustier oder wie? Hört sich an, als gäb's Ärger im Paradies. Ja, sowas in der Art. Okay, dann mal los. Ich glaub, die hat jetzt keinen Kopf mehr für die Geschicht, oder, wenn du mich fragst. So, haben mer da noch irgendetwas? Wahrscheinlich net, oder? Und warum repariert ihr nicht eins von diesen Autos? Oh mein Gott, du bist ein Genie. Ich meine, warum bloß, warum habe ich nie eins von diesen Autos repariert? Okay, sei nicht so ein Arsch. Ihre Reifen sind hin, die Batterien sind leer. War's das jetzt? Und ich will gar nicht wissen, wie es in den Motorblöcken aussieht. Neue Autobatterien gibt es nur noch beim Militär. Verdammt noch mal! Infizierte! Mist! Macht euch bereit! Ja! Hier stinkt's nach Sarkasmus. Wie kommst du auf das? Da hat aber der Machetensepp jetzt net so gut ausgeschaut. Du bleibst aber hoffentlich jetzt schon liegen, gell? Möcht ich meinen. Okay. Ich muss die Barrikaden prüfen. Ja, bitte, du mit deine Barrikaden prüfen, das ist gut. Du weißt, was das heißt. Das ganze Zeug aus dem Lager holen und zum Osten. Er führt gern Selbstgespräche. Mal wieder. Und dann muss man. Bill? Joel? Hier lang. Han deine Barrikaden sicher, ist die Frage. Weiter geht's. So, sonst gibt's da mal net. Ah, da liegt noch was. Ah, das ist noch Ziegelstein, okay. Der interessiert mich jetzt weniger. Das sind Flaschen zum Ablenken. Das ist wieder Ziegelstein zum Ablenken. Ja, toll. Jetzt, wo die ganzen Gegner hier sind, brauch ich aber auch net mehr zum Ablenken. Das ist zauberhaft. Zählt da der Lendenschurz auch als Barrikade? Das kommt auf den Lendenschurz drauf, würde ich sagen. Na gut, außer Ziegelstein und Flaschen gibt's da nix mehr. Vielleicht einmal den Krankenwagen aufbrechen, da ist bestimmt irgendwas Nützliches drin. Aber geht ja leider net. So, in den Gartenschuppen ist auch etwas drin, 100%. Der ist net umsonst auf, sag ich doch. Du hast dir ein krasses Versteck ausgesucht, was? Weißt du, so schlimm die Dinger sind, man. Oh, da war der, achso, das ist ein Laubbläser. Jetzt hab ich schon gemeint, das ist ein Motorsäge. Normale Leute machen mir Angst. Zombie mit der Motorsäge auseinanderschneiden. Was soll das heißen? Gar nichts. Hält sie das Tor wirklich auf? Tja, es ist zu, sie haben keinen Schlüssel. Tja, trotzdem waren Zombies im Hinterhof. Wer weiß, wo die alle durchgekriegt haben. Wir sind da. Es ist im Keller. Natürlich im Keller. Warum auch nicht im Keller? Das hätt ja auch mal im Dachboden sein können. Nein, das ist in der Zombie-Apokalypse ist immer etwas in einem dunklen Keller unter. Das ist wie bei den Horrorspielen. Okay, hier runter. Ja, ja, kannst die Taschenlampen schon mal einschalten. Tja, da sind wir. Du fasst hier drin nichts an. Und du machst die Tür zu. Oh, I'm impressed. Kein Gegner? Na dann mal los. Was? Ich brauche eine Waffe. Brauchst du nicht. Joel, ich komm schon damit zurecht. Nein. Du bleibst hier. Toll. Dann warte ich einfach, bis es mich erwischt. Das hier muss echt der beschissenste Job sein, den du je hattest. Das kommt hin. Was zum Teufel sagt Tess zu dieser Selbstmordmission? Das war ihre Idee. Ehrlich? Dann ist die Braut wohl doch nicht so schlau, wie ich dachte. Tess ist tot, das weiß er noch nicht. Im Ernst, bring die Kleine dahin zurück, wo sie herkommt. Bill, ich kann sie nicht einfach zurückbringen. Dann schick sie weg, lass sie eben allein gehen. Ich sag dir jetzt mal was. Es gab mal jemanden, der mir wirklich sehr wichtig war, weißt du. Mein Partner. Ich hab mich eben um ihn gekümmert. Und in dieser Welt bringt dir so ein Scheiß nur eins ein. Du gehst drauf. Und weißt du was? Von da an hab ich's geschnallt. Ich bin alleine echt besser dran. Bill, so ist das nicht. Schwachsinn. Es ist ganz genau so. Hey! Was hab ich dir auf der Treppe gesagt? Was hab ich gesagt? Ich räum hier doch nur deinen ganzen Scheiß auf. Finger weg! Verdammt noch mal. Wenn du sie weiter an der Backe hast, wird dir das irgendwann das Genick brechen. Bill, können wir das jetzt bitte einfach durchziehen? Hier. Wir ziehen das durch. Aha, was ist jetzt das für ein Ding? Ein Pumpgun! Okay, bevor wir weitermachen, ich hab da was, das du sehen musst. Gott sei Dank, Mann, gibt's die Pumpgun. Mein allerneuestes Spielzeug. Okay, wir haben jetzt ein Jagdgewehr, ein Pumpgun, einen Bogen, einen Revolver und eine normale Schusspistole. Ich mein, gut, okay, normale Schusspistole ist immer, ne? Aber die Pumpgun werden wir bei Zeiten gleich einmal austesten, was die so kann, ja? Wie viel Schuss haben wir da? 8 und 10, passt, perfekt. So, da gibt's doch bestimmt noch mehr als wie die Waffen. Ja? Der hat doch bestimmt da mehr gelagert. Der will da hinten weiter, wenn mich nicht alles täuscht. Und so ein Keller ist ja immer top ausgeleuchtet. Ja, ja, da ist die Energiekrise schon angekommen in die Keller. Ja? Die ist schon vor 30 Jahren da gewesen, die Energiekrise in die Keller. Oh, da haben wir was. Achso, das ist ein Holzlatten. Scheiß auf die Holzlatten. Wir haben ja da immer noch besser dran mit unserem Spitzhacke oder was auch immer das ist. Ich hör schon wieder etwas. Ist das eine Kirche? Alter, ich hör doch da was. War wieder eine super Idee, dass ich da jetzt hergeh. So, wo sind die Obladen? Ich brauch was zum Futtern. Oh, da geht's noch. Ah, na, da schau her. Jetzt haben wir zwei Messer. Möchtest du mich verarschen, oder was? Zefix nochmal. Aha, Alkohol, okay. Da haben wir auch noch was. Tabletterl, sehr gut. Das war nicht die letzte Theorie, die ich hätt, wenn Fahrer Tabletten fressen. Was haben wir da noch? Eine Gruppe Runner, die hat die meisten Bomben im Süden der Stadt ausgelöst. Zeit, neue zu platzieren. Nicht vergessen, alle Bomben auf der Karte markieren. Bis emol widder einer blindlings einelauft. Und mit irgendeiner mein ich mich. Ja, okay. Gut, dass ma da nochmal aufgegangen haben. Ich glaub jetzt persönlich aa net, dass da irgendwelche Gegner kommen, weil die Ellie aa net mitlauft und der anner aa net. Die warten alle unten im Keller. Deswegen tipp ich jetzt, oder hoff ich jetzt einfach mal, dass derweil mal kein Gegner net kommt. Aha, der Dachboden is zugenagelt, das heißt, da warten wahrscheinlich Gegner oben. Na gut. Dann haben ma, denk ich mal, alles derweil. Zwar schad, dass ma das Messer zurücklassen müssen, aber das, mein ich, passt ihm schon. Ja, das heben ma uns einmal auf. Für die Zeiten der Not. So, auf geht's. Gibt's da auch noch irgendetwas? Das ist eine Nagelbombe. A was? Eine Nagelbombe. Sehr vorsichtig sein. Sie geht hoch und zerfetzt alles in ihrer Nähe. Ja, ich kenne deine Fallen. Nagelbomben explodieren automatisch, wenn ein Gegner in der Nähe ist. Okay. Rezept Nagelbombe freigeschaltet. So, Schrotflinten und Bomben. Und was machen wir damit? Tja, alle paar Wochen zieht das Militär hier durch die Straßen. Ich nehme an, Sie suchen nach Vorräten. Mann, es ist Wahnsinn, Oh ja. was Sie übersehen. Jedenfalls. Vor ein paar Monaten fuhren sie hier durch und wurden von Infizierten. Mit Werkzeugen erhält Joel Zugriff auf mehr Waffen. Ah. Der fährt prompt gegen die Wand der Schule. Da steht er noch mit der Batterie. Wir holen die Batterie also für ein anderes Auto. Bingo. Ich wollte sie holen, aber es schien zu gefährlich bei den ganzen Infizierten hier. Aber scheiß drauf. Joel braucht ein Auto. Und wenn sie kaputt ist? Nee, die Trucks sind wie Panzer. Sie wartet auf uns. Warte mal, wir haben doch. Könnte klappen. Wir haben doch letztes Mal, wie wir unsere Waffen, ah, ist da eine Werkbank, da schau her. Das sehen wir sie gleich. Lass mich mal luren. Erstelle einen zusätzlichen Platz im Waffenkreuz, um schnell eine zweite Kurzwaffe zu ziehen. Das hört sich an. Wir haben 97 Schrauben. Are you kidding me? Da haben wir Kapazität für die zwei Pistolen. Nachladetempo, Kapazität. Haben wir dann nur die drei? Können wir das andere nicht verbessern? So Gewehr und Pumpgun und so ein Zeug? Geht das nicht? Dann mal los. Nagelbombe, jedem sein Fetisch, ja. Die, mein ich, haben wir schon mal aufbessert, oder? Sekundäres hilft aber natürlich auch nicht schlecht, dass ich zwischen zwei Waffen schnell switchen, dass ich schnell switchen kann. Dass ich schnell switchen kann zwischen zwei Waffen. Hab ich tatsächlich sogar das eine oder andere Mal schon versucht. Feuerrate und Kapazität ist halt natürlich aber auch nicht verkehrt. Und das Nachladetempo erst recht nicht. Haben wir jetzt umeinander probiert, auf der Xbox mit Surround-System ist der Sound besser als am Fire Stick. Mehr Möglichkeiten haben wir immer. Mehr Möglichkeiten haben wir auch nimmer. Sehr gut. Birgit, aber Hauptsach, es ist eine Möglichkeit. 97, also ich hab nur eine Schraub locker. Der Sei hat nicht einmal mehr Schrauben. Du musst das aber so sehen. Ich glaub, ich geh für das Holz. Also sag ich ganz ehrlich, wie es ist. Ja, machen wir. Das ist mir wert. So, jetzt haben wir zwei Halfter, dann können wir uns mit zwei Waffen gut, dann können wir mit zwei Waffen gut hantieren. Das, glaub ich, ist ein vernünftiger Schritt. Beim nächsten Mal können wir ja dann einmal schauen, ob wir nicht sogar die Waffen weiter ausbauen. Wobei das sogar noch mal gegangen. Jetzt warte mal. Die gangen sogar noch mal Nachladetempo, Magazinkapazität und Schussfolge. Da gangen die sogar für mehr Kapazität, weil Mun findet man generell schon ein wenig öfter. Dann machen wir ein größeres Magazin draus. Sehr gut. Perfekt. Und sonst geht jetzt nichts mehr. Da war ja mal. Gut. Na, das hält. Perfekt. Ja, gut. Ah, da liegt aa noch allerhand Zeig. Ja, schaut her, was da Zeig umeinander liegt. Das is ja zauberhaft. Nicht einmal ein gutes Lager. Gut, das heißt zwar, wenn wir jetzt recht viel Zeig finden, dass dann wahrscheinlich hinterher ziemlich anstrengend werden wird, aber jetzt kann ich keine Leinen nicht mitnehmen. Ja, da muss ich jetzt da was craften, das hilft jetzt eh nicht. Da gehen wir nochmal für ein Medikit. Mehr Gesundheit regenerieren. Für den Fall der Fälle, grad ich. Wie gesagt, mit meinem Kartoffelhelm, da liegt aa noch ein wenig ebbes, siehst du das da? Wird schon recht. Ja, jetzt siehst du, jetzt haben wir da zwei. Aha, okay. Okay, da drüben waren wir. Da gibt's nix mehr. Da hinten waren wir. Ja, okay. So, wo han jetzt die anderen zwei? Ah, die han jetzt wahrscheinlich nach oben gegangen, oder? Deine Schrauben suchen Mütter, ja. Was? Hey, ich schwöre dir, wenn du was geklaut hast. Mann, der soll mal den Stock aus dem Arsch nehmen. Joel, du behältst sie doch im Auge, oder? Ich pass auf. Toll, jetzt gehen wir überall da hin, wo wir schon gewesen sind. Schön hast du's hier. Tja, wenn du was zu beichten hast, bist du hier genau richtig. Okay, Zeit zu packen. Ellie, komm schon. Das Fenster zumachen vielleicht? Da ist die Schule. Okay. Lincoln High School. Werden wir sehen. Hallo, Fenster zumachen? Energie sparen und so? Na, nicht? Das ist super. Von der Kirche auf den Friedhof. Toll. Oh Mann. So, der Scheiterhaufen für Zombies. Na komm, du musst dir das nicht noch angucken. Hinter dem Tor kenne ich mich überhaupt nicht aus. Toll! Kein Thema. Ich hör schon wieder Klicker. Hey, habt ihr das gehört? Seid ruhig. Können wir dann gleich mal unsere neue Waffen ausprobieren. Können wir uns bestimmt vorbeisneaken an dem, oder? Mal schauen, ob ma die nicht den Weg ansperrt. Naja, die geht genau da links und rechts auf und an. Man muss ja nicht immer schießen, wenn's nicht zwangsweise sein muss. Da bewegen wir uns jetzt einfach einmal langsam. Okay, du bist bei denen mit einem Biss weg. Okay. So, dann fangen wir wieder von vorne an. Okay, die Pumpgun killt das Viech auf einen Schuss. Oh, hättst du net nochmal schießen kenne? Ich hab mir schon denkt, dass, wenn wir so viel Munition finden, dass das irgendwann eskaliert. Der Fido, Alter, habe die Ehre. Gutes neues Jahr. Alles fit bei dir? So, mit Pumpgun 4 für alle Fälle. Müssen wir auf alle Fälle irgendwie vermeiden, dass sie alarmiert wird. Das heißt auch automatisch, wir bringen die andere hinten um. Nutzen Sie die Messer mit der Zeit ab, die verbrauchst du. Oder was meinst du jetzt genau? Grad aus der Arbeit kommen, also, na ja, dann wünsch ich dir auf alle Fälle einen angenehmen Feierabend. Ich hoff, du hast dich net stark stressen lassen. Die werden verbraucht. Die kannst du nur einmal nutzen. Glaub ich? Hä? Ich dacht, ey, Moment einmal, jetzt bin ich grad selber verwirrt. Ich hab gedacht, du verbrauchst die Messer, sobald du die nutzt. Scheinbar net. Okay, gut, müssen wir beobachten. Ich möchte jetzt keine Info, oh. Ich möchte jetzt keine Information geben, die nicht stimmt. Klicker. Da han noch mehr. Da schauen wir jetzt einfach mal. Wir haben ja drei Messer aktuell. Jetzt werden wir mal eins verwenden. Das tät uns natürlich brutal in Karten spielen, wenn wir die Messer net verbrauchen taten, weil dann brauchen wir uns grad in Anführungszeichen durchsneaken. Ja, doch, die brauchst. Du verbrauchst auf alle Fälle Messer. Da war doch vorher, da hat doch vorher eine hat einen Schuss fallen lassen, mein ich, oder? Dann nutzen sie sich ab wahrscheinlich. Mister Verb, dann nutzen sich diese Messer wahrscheinlich ab. Ja, dass du quasi mit einem Messer zwei Zombies killen kannst oder so. Das könnte möglich sein. Also das Gegrunze, das is schon furchtbar, gell? Sehr gut. Schwierig. Rechts unten siehst die weißen Balken beim Messer und die Anzahl der Messer. Okay. So, jetzt bin ich ganz bei der Sache. Nur schnell e Hähnersuppal reingehauen. Sehr gut. Ziegelstein in dei Goschen. Alter, du fangst von da oben wieder an. Was ist denn das jetzt? Alter, bist du behindert? Okay, Leit, ich hoff, ihr habts kei ganz viel Zeit genommen. Das könnte nämlich ein wenig dauern, bis dass wir jetzt da durchkommen. Okay. Wenigstens geben die ausreichend Loot, dass man Pumpgun wieder nochlohnen können. Dio, habe die Ehre, grüß dich. Alles fit bei dir? Die han nur zu dritt, deswegen. Okay. Die lassen komischerweise immer genau vier Schuss fallen. Also ich mein, ich will mich ja nicht beschweren, aber ich glaub, dass das mehr als Tutorial gilt für die Pumpgun. Dass man sieht, wie stark das die ist. Gang eh so leicht. Sehr gut. Wir sind noch nicht sicher. Oh, Pillen, sehr gut. Kraut ist neuerdings, sind neuerdings Pillen. Die Holzlatten kannst du schenken. Moment. Ich habe einen Schlüssel. Toll, warum hast du den vorher nicht hergenommen? Ganz ruhig. Schon wieder Klicker. Ah, das sind keine Klicker, das sind normale Zombies. Moment, Frage. Ach, da oben, da. Ich möcht einmal die Bomben probieren. Boah, leck, Alter, ist das Ding OP. Ja, Nagelbombe, zauberhaft. Also ich hab jetzt schon mit was gerechnet, aber dass das gleich, dass das zwei Zombies auseinanderreißt, das hätt ich jetzt nicht gedacht. Willkommen auf dem Klickerbauernhof. Da rechts. Da han mehrere drin. Da han definitiv mehrere drin. Doch, der Buttermesser OP. Die Zeiten vom Buttermesser han vorbei. Ab jetzt ist Nagelbombe OP. Buttermesser bleibt aber natürlich Teil des, wie sag ich denn? Teil des Repertoires. Ne? Buttermesser lässt man natürlich nicht komplett fallen. Du hast vorhin nicht übertrieben, oder? Gibt's in dem Schuppen da drin etwas? Müssen wir jetzt mal schauen. Da mal schleichen, Sneaky Peeky machen. Da jammert irgendwer. Warte mal, müssen wir überhaupt da her, ist die Frage. Oh, da haben wir einen Haufen Schrauben, die nehmen wir natürlich mit. Ja, der is wirklich infiziert. Dann gehn ma nochmal außen rum und schauen ma mal, ob ma irgendwie den Klicker eine aufs Maul schießen können. Der is normal infiziert da drum, dem fehlt noch net ganz so viel. Wo is denn der Drecksklicker? Da hinten is er. Bleib bloß weg von mir! Ich wollt ihn eigentlich abstechen. Aber so geht's natürlich auch. In der Bude muss was geben. Nebst Infizierte. Hallo? Ich tät Miete eintreiben, wie schaut's aus? Sicherheitspumpgun aus, damit ja nix passiert. Wann zockt ma wieder God of War? Mit God of War hammer durch. Mit God of War sind wir durch. Jetzt gibt's demnächst, also jetzt momentan läuft The Last of Us und ab Mittwoch Assassin's Creed Brotherhood. Aber mit God of War sind wir fertig. Hammer Weihnachten Abschlussstream gemacht. Aha, oh, das is ja irgend so. Andal, habe die Ehre. Kemmen's herer, sammer mehrer, bist du mir zuwider, geh ich wieder. Servus und grüß Gott beinand. Andal, habe die Ehre, grüß dich. Gutes Neues. So. Möchtest mir du jetzt verzählen, dass es in der Bude absolut nix Besonderes zum Finden gibt? Außer einem fetten Flachbildfernseher. Hast du den Breselfetzen selber aufgenommen? Imagine. Imagine, ich kann da so einen Scheiß lassen. Na, hab ich aus dem Internet. Da draußen im Garten rennt noch so ein Klicker umeinander. Wie fahren wir mit dem Rasenmäher drüber? Das war, das glaub ich, war eine zauberhafte Sache. Klicker einfach mit dem Rasenmäher über den Haufen fahren. Ja, okay. Da gibt's dann scheinbar net mehr. Okay. Boah, leck, bist du dumm, hey, ehrlich. Ach, ich hab die ganze Zeit versucht, ausserzufinden, wie die Funktion geht. Jetzt weiß ich's wieder. R1 drückt halten. Dio, macht nix. Wie gesagt, wenn's nur sehen willst, was wir so drin haben, dann kannst gern auf meinem YouTube-Kanal noch vorbeischauen. Da sind alle VODs frei zugänglich. Und ansonsten, ja, vielleicht findest du ja ein anderes Projekt, was dir taugt bei mir. Ja, tät mich natürlich freuen, wenn du uns erhalten bleibst. So, die stich ich ab, du Mistsau. Also für so random Zombies nemm ich jetzt natürlich net mei Pumpgun Moon her, das is hoffentlich auch klar. Ah, siehst du das da? Schau, wird's recht. Wenn ich auch eine Waffe hätte, könnte ich auch ein paar erledigen. Ruhe, Klappe halten. Bin ich jetzt aber ehrlich gesagt ausnahmsweise einmal bei ihr, bei der Ellie, ja. Letztes Mal hat's mich noch hübsch genervt, die Alte. Oder die Junge, alt is sie noch net. Aber der Punkt war berechtigt, ja. Wenn wir zu dritt ballern könnten, das war natürlich auch net verkehrt. Ja, jetzt sollt man halt natürlich wissen, wo man am mehreren außerholen können, gell? Aha, da han auf alle Fälle Pfeile. Den kannt ma aa mol probieren. Den Pfeilbogen han ma noch gar net getestet. Schrauben. Kenne ma so Nagelbomben herstellen? Tatsächlich net, schade. Nagelbombe wär natürlich OP gewesen. Oh, das war mol e Fitnessstudio oder e Fitnessgarage. Sollt ich aa mol anfangen das Jahr. Aber gut. Was tut ma net alles? Wo schreckst di denn du jetzt so? Was? Wo? Die Dier? Ja, von mir aus. Mach auf. Schreist schon, wenn jemand kommt. Sehr gut, was han ma denn da? Tischtennisplatten, Billardtisch, ja, die han ausgestattet. Da muss Geld da sein. Hier lang. Oh, da ist e Seil. Ist von drinnen verriegelt. Wie wäre es denn damit? Was, die Katzentür? Joel, das ist dein Ding. Was? Ich soll jetzt durch die Katzenklappen durchgehen, oder was? Sei sehr vorsichtig. Na klar. Vielleicht wäre eine Waffe echt nicht schlecht. Okay, Bill. Da liegen wohl noch mehr von diesen Klickerdingern. Ja, toll, super. Ich hab richtig Bock auf die scheiß Klicker. Sie haben uns nicht gesehen. In Deckung bleiben. Vorsichtig. Vors Gesicht. Dann han ma noch e Flascherl zum Ablenken, wenn's wirklich pressiert. Der steht da. Wie jetzt? Der lehnt einfach an der Couch? Achso, da hinten steht noch einer. Ah, du schau her, den hab ich jetzt gar net gesehen. Wart einmal, mir müssen an denen jetzt net unbedingt was verschwenden, right? Muss ja nicht sein. Hast du auch geschmeidig gefeiert? Bei mir war's recht angenehm. Wie findest du das Spiel bisher? Ich hab's bei drei Streamern bisher verfolgt und ich find es immer wieder spannend. Zu deiner ersten Frage, ja, wir haben ein bissel gefeiert bei meine Schwiegerleut. War zauberhaft, war nix Dramatisches. Ich mein, ich hab gestern ein bissel Kopfweh gehabt und war ein wenig, ja, ein wenig übermüdet, sag ich jetzt einmal. Aber so war's eigentlich ganz flauschig. Was ich bisher zu dem Spiel sag, es gefällt mir unfassbar gut. Ich spiel's zum ersten Mal tatsächlich. Und ja, bisher bin ich positiv überrascht. Sehr positiv sogar. Und ich glaub, dass die anderen auch alle hübsch Spaß macht. So, jetzt werden wir die zwei mal ablenken. Ja, genau. Die Klickerdeppen sollen jetzt einmal da in Ruhe luren. Klicker! Ach, da ist auch noch einer drin. Ach du Scheiße. Das heißt, wir sollten, wenn möglich, jetzt nicht unbedingt für Aufmerksamkeit sorgen, weil sonst haben wir nämlich alle drei an der Backe. Beziehungsweise, so wie ich das einschätze, ist da sogar noch einer drin. Was denkt sie sich denn jetzt? Ja, die Wänd kannt man vielleicht doch ein wenig anders streichen. Oh oh. Ja, man sich denkt. Ja, in dem Moment, wo du gebissen wirst und grad abdruckst. Ja, ich hab mir's eh genau denkt. Da müssen wir die draußen auch ausschalten, weil sonst kommen wir da keinen Meter weiter. Wir müssen uns um alle drei kümmern, weil sonst, da kriegen wir sonst ein Problem. Da tun wir jetzt nicht lang umeinander. Jetzt pass auf. Jetzt werfen wir da mal ein Flascherl hin. So, dann stechen wir einen nieder und den anderen schießen wir mit der Pumpgun über den Haufen. Alter, das Nachladen dauert 100 Jahr. Das Nachladen dauert 100 Jahr, ohne Witz. Hätt man doch ins Nachladetempo investieren müssen. Aber gut. Selbe nochmal. Mehr wie schief gehen kann's auch nicht. Wie weit ist es, Bill? Es ist nicht mehr weit. Wir müssen es schnell durchziehen. Reingehen, genau deswegen, holen, verschwinden. Genau deswegen, genau deswegen einfach draufschießen, weil das Schleichen überhaupt nichts bringt. Grüß Gott beinand, ich schau noch kurz zum Lurken eina. Cube Twister, merci dir fürs Lurken, schau mal da, da hingehen und Habedere. Den drinnen abstechen und dann die anderen zwei erschießen. War da so gegangen, ja. Aber ich sag schon, mit Sneaky Peaky kommst du in dem Spiel nicht allzu weit. Das hilft einmal phasenweise, ja, aber wenn du da drei, vier Gegner auf einen Haufen hast, kannst du Sneaken vergessen, weil irgendwann musst du einen ausschalten und dann werden alle anderen mitalarmiert. Aber gut, man lernt ja aus seinen Fehlern, oder war zumindest ideal, wenn man's tat. Schon wieder ein Scheißhaus. Ah ja, ich hab mir schon gedacht, irgendwo in irgendeinem Zimmer muss es einen Loot geben. In irgendeinem Zimmer. Oh, was haben wir da? Sehr gut. Querschuss. So, schauen wir mal, wo die Waffen nachgeladen haben. Ah, siehst du, da geht ein wenig so. Ah, bei der laden wir auch gleich noch. Beziehungsweise können wir nicht mehr, weil uns der Schuss angeht. Und sonst haben wir alle Waffen, passt. Ich will ja mal den Bogen ausprobieren. Los, hoch jetzt. Aufs Wohnmobil und rüber. Das sollte reichen. Na los, na los, na los! Da ein Schramm drin, sehr gut. Okay. Wer hat das dagelassen? Hast du Freunde hier? Nein, aber ich kann mir schon denken, wer den Weg nutzen könnte. Die Schule ist hier nebenan. Schon, der arme Swimmingpool. Komm, Ellie. Okay, da haben wir wieder Kraut, aka Pillen. Sehr gut. Geräteschuppen heißt meistens Loot. Oh, war das Sprengstoff? Tatsächlich. Sehr gut. Dann haben wir wieder Nagelpistolen, Nagelbomben. Hast du Pfeile? Ja. Ich glaub, mehr als genug dabei einmal. Der Webergrill, die Leute haben ausgestattet, Swimmingpool, Webergrill. Wie ich denn? Mords Designerküch. Ah, schau. Okay, wir sind sicher. Im Moment. Verdammte Dinger. Perfekt, da haben wir wieder ein Messer. Keiner wurde gebissen, ja? Nein, alles klar. Alles okay. Gehen wir weiter. Warte mal, da ist doch in dem Haus auch noch weitergegangen, oder? Da ist doch Treppen aufgegangen. Ja. Hilf mir hier mal kurz. Nein, nix gibt's. Muss looten. Ah, du siehst das da. Oh, ja, der Waschraum, der ist zauberhaft. Da haben wir Leinen. Da stellen wir uns jetzt tatsächlich aber wieder nochmal einen Molly her. Wisst ihr was, da stellen wir uns sogar nochmal einen her. Jetzt haben wir drei Mollys. Jetzt haben wir eigentlich gar nicht einmal so schlecht aufgestellt. Mal wieder jemanden anzünden müssen. Mollys haben wir ja letztes Mal schon festgestellt, sind ziemlich stark. Ja, das lese ich jetzt nicht. Das ist mir ein wenig zu fett zum Lesen. Hey, hast du kurz Zeit? Ellie, was ist denn los? Liegt da etwas? Aha, sehr gut. Wieder Pillen. Wie viele Pillen brauchen wir denn jetzt eigentlich für das nächste? Haben wir jetzt erst 20. Sehr. Als nächstes möchte ich Gesundheit eigentlich mal. Lauschmodus-Distanz ist natürlich auch nicht schlecht. Nicht jetzt, Ellie. Aber für mehr Gesundheit tat's wahrscheinlich nicht schaden. War halt interessant zum Wissen, wenn ich das Gesundheitsupgrade mach, ob ich dann einen Biss von den Clicker überleb. Aber wahrscheinlich eher nicht. Sei, kannst du Mülleimer mal auswerfen? Oder irgendein Mod? Oh, da haben wir auch noch was. Da schon, ja, Pfeile übersehen. Ah, die han jetzt vui. Ah, okay. Was hab ich gesagt? Da ist der Truck. Ragt aus der Schule raus. Na los. Na toll. Da hinten sind einige. Wir müssen leise sein. Na ja, jetzt probieren wir mal den Bogen aus. Der tötet ja quasi eigentlich lautlos, oder net? Beziehungsweise jetzt schauen wir erst, ob wir überhaupt schießen müssen. Ja, wahrscheinlich müssen wir schießen, aber vielleicht haben wir die Möglichkeit, dass wir das vielleicht anderweitig lösen. Da ist der Stacheldrahtzaun. Der ist net einmal schlecht, der Bogen. Der ist tatsächlich net einmal schlecht, der Bogen. Da kannst du sneaky die ganzen Gegner umschießen. Klicker halt wahrscheinlich net, ne? Aber so die normalen Zombie-Idioten. Vor allem One-Shot. Was mich tatsächlich wundert. Ja, wart, lass ma den einmal schleichen. Und mal nur Gegner ausschalten, die wo jetzt wirklich aktuell in meinem Weg stehen. Ah, da hinten ist auch einer. Will ja net, dass der jetzt alle anderen alarmiert, sonst hätt ma wahrscheinlich ein wenig ein Problem. Vor allem, ich hab noch keinen einzigen Pfeil daneben geschossen. Da kann man jetzt selber mal imaginär auf die Schulter klopfen. Oh, ja, Pumpgun-Schuss. Wait a minute, wait a minute, du kannst die Pfeile aufsammeln, die du dem Zombie ins Gesicht schießt? Oder war das jetzt ein Zufall, dass da einer gelegen ist? Okay, das war Zufall. Das war jetzt brutal gewesen, wenn du einen Pfeil aufsammeln kannst, den du den anderen in die Fresse schießt. Okay. Da geht's net rein. Wär zu realistisch, das stimmt. Das stimmt. Oh, ja, da haben wir. Hab gehört, Zombies in Kniescheiben schießen ist effizient. Ladies and Gentlemen, willkommen bei The Callisto Protocol. Wo man einfach Zombies zusammentreten kann. An dem zweiten Zombie warst du ja vorher schon dran. Warte mal, wo war denn der? Lucky hab ich direkt. Wo haben wir denn den? Das war der da, den wo ich noch über den Haufen geschossen hab, oder? Da liegt jetzt der Pfeil, aber den kann ich net nehmen. Das war wahrscheinlich Zufall, dass da ein Pfeil gelegen ist, den wo wir von Haus aus looten hätten können. Aber warte mal, ich weiß, dass da in dem Haus, in der Garage, wo wir rausgekommen haben, dass wir da einen übersehen haben oder noch einen hätten mitnehmen können. Warte mal. Ah, fuck, na, Schmarrn. Oder? Was? Na, geht nicht mehr. In der Mauer steckt auch einer. In welcher Mauer? Vorn, wo ich umdreht hab. Links vorm Bus. Dere Mauer do. An der Barrikadenmauer. So, okay. Jetzt ruck die Mauer, schaut aus wie e T. Betonklotz. Ah, do. Die Mauer meinst. Oder? Meinst du die? Die zwischen die Busse, also die, oder? Okay. Ja, gut. Rechts vom Bio-Gefahrschudel, do han en Haufe Gefahrschudel. Wart emol. Rechts vom Bio-Gefahrschudel. Meinst du jetzt des do vorn, also do, wo ich jetzt hiziel? Meinst du des Bio-Gefahrenschudel do? Muss ich e bissel auf en Delay aufschauen. Also, net auf die Person auf en Delay, sondern, ne? Geh jetzt emol davon aus, er meint des, weil e anders Schädel seh ich grad net. Beziehungsweise do war aa noch eins. Ah, jetzt glaub ich, hab ich's. Ah, do, des schaut aus wie e T, ja. Ich glaub, ich hab's. Ah, jetzt han mer beieinander. Gut aufpasst. Den hätt ich übersehn. Ja, gut. Looten mit Bazi und Birgit und Lucky. Sehr gut. Ellie, lauf, lauf! Was? Wo? Sie kommen von überall! Scheiße! Kennt ihr das? Ja, halt doch dei Fotzen, ha? Ach, so ein Arschloch, ha? Das war einfacher als gedacht. Sie müssen woanders stecken. Na, wir sollten nichts riskieren. Wie kommen wir rein? Ja, nochmal essen. Gut. Da liegt eine Leiter auf dem Bus. Hilf mir da hoch, dann hol ich sie. Holst du sie runter? Was? Ja, ja, die Leiter, des war mir schon klar, dass die auf dem Bus liegen muss. So. Aber erscht schauen mer mal, ob's irgendwo Loot gibt, potenziell. Schaut aber jetzt grad net so aus. Hab ich was verpasst? Ja, ich hab so en random Mülleimer bannt. Aber sonst hast du net viel versammelt. So, tun Sie mal diese Leiter herunter. Danke, Bill. Alles okay. Wir müssen nur zur Motorhaube kommen. Da warren doch genua Motorhauben gewesen. Hört ihr das? Sie kommen. Schnell jetzt, Kleine. Okay, wir gehen schnell rein. Wir holen uns die Batterie und wir machen, dass wir hier wegkommen. Oh Mist! Die drücken gegen den Zaun hier drüben. Er wird nicht halten. Die Tür ist zu. Wir müssen da rein, um an die Batterie zu kommen. Los, Bill! Ich hab's! Durch das Fenster! Schnell! Ui, das war knapp. Los, komm! Das wird nicht halten. Bill, jetzt beeil dich! Hilf mir! Bist du jetzt so weit? Lass mich raten, da ist keine Batterie drin. Es ist leer, verdammt! Leute! Bill, wohin? Bill, wohin? Erst mal weg hier. Wir müssen raus hier. Komm mit. Ja, super toll. War ja klar, dass das nicht so funktioniert, wie man das vorgestellt hat. Wir schleichen uns hinten raus. Ihr zwei folgt mir. Ich bringe uns hier raus. Na dann los. Ja, natürlich wieder so Drecksklicker umeinander rennen. Da klang ich eh schon wieder. Mit Sicherheitspumpgun, damit ja nix passiert. Hab ich was zum Ablenken? Natürlich nicht. Au, au, au! Oh, was ist denn das für eine Kameraführung jetzt gewesen? Ja, okay, nice. Nice. Ja, das Spiel, das glänzt aber auch durch viel Try and Error, gell? Also du so einfach durchmarschieren in dem Spiel kannst du vergessen, wird nicht funktionieren. Das ist mehr oder weniger so, mehr, ja, wie Plague Tale gestaltet. Na, da unten fliegt auch noch einer, aber. Alter, du wennst. Ich sag was, Sneaken, in Zukunft, wenn's heißt, wir schleichen uns durch, vergisst's in dem Fall. Das Schleichen bringt absolut gar nichts. Weil du, Das ist die falsche Richtung. wie gesagt, du musst früher oder später schießen, du kommst gar nicht aus. Und dann alarmierst du alle, an denen du eigentlich vorbeigeschlichen bist, so. Das Einzige, was uns vielleicht geholfen hätt, war der Bogen. Der Bogen hätt uns vielleicht tatsächlich sogar ein bissel helfen können. Ah, da schau her. Messer haben wir jetzt aktuell genügend. Medikit geht nicht. Okay. Ja, Messer. Wir müssen an denen vorbei. dich. Ruh gibst. Oh, e Baseballschläger mit Nägel? Hey, wow. Den nemme mer. Wir leben noch. Okay. So kann ma sneaky aa bezeichnen, ne? Leise, leise mit em Bogen erscht emol baiten un dann. Hä, awwer do kann ich jetzt widder en Pfeil nemme. Okay, komisch. Schaue mer, ob's do noch Loot gibt. Nope. Okay. Oh, sehr gut. Pumpgun-Schuss. Da können wir lang. Den Flur runter. Wollt grad sagen, für was is denn der anner eigentlich dabei? Das war verdammt knapp. Ach nee. Okay. Ich sollt vielleicht emol mehr bedenke, dass ich den Baseballschläger ja aa verwenden kann, so als Nahkampfwaffe, ne? Des vergiss ich oft sauerstark. Bin mehr so aufs Schießen fokussiert, was net die beste Stärke is von mir. Awwer okay, wart emol, kann ich... Wo is denn mei Basie jetzt? Aha. Okay. Do is mei Basie. Genau, haue mer der Ellie mol auf den Kopf. Hilf mir mal damit. Okay, bereit? Komm schon. Scheiße. Da sind noch mehr. Ja, des war aa klar. Jerry, habe die Ehre. Gutes neues Jahr wünsch ich dir. Das klingt nicht gut. Oh nein. Ach du Kacke. Verdammt, was ist das denn? Ein verdammter Bloater. Ein was? Ellie, in Deckung! Ich mach das. What the fuck? Alles klar. Rocco, habe die Ehre. Ach so, natürlich, do kummt der klaa Heiselrotz aa noch daher. Natürlich widder koa Schuss, des is eh klar. Scheißdinger da. Alter, was bitte? Oh, puh. Was war das für ein großer Typ? Er ist schon sehr lange infiziert. Wir nennen sie Bloater. Aha. Okay, verstanden. Ich unterbreche nur ungern die Aufklärungsstunde, aber können wir endlich hier weg? Bitte? Erscht wird gelootet. Klettern wir auf die Tribüne. Aber ich hab mir schon gedacht, wann einmal ein neuer Gegnertyp kommt, weil so an und für sich, wenn's das ganze Spiel nur Klicker und normale Zombies gab, dann war's fast in Anführungszeichen ein bissel zu einfach. Also da hat noch was kommen müssen. Okay, gehen wir. Der holt ein bissel mehr aus, ja. Los geht's. Mir geht's gut, danke dir. Ich hoff, bei dir is alles fit. Gut, komm schon, komm. Ja, is mein erstes Mal. Soll ich die... Hinter dir! Verdammte Scheiße! Okay, okay! Deiner ist der Letzte. Mach ihn endlich fertig. Oh, ich hasse diese Dinger. Ja, die han lästig. Geschafft, dann los. Komm hoch hier. Ist dein Lieblings-Story-Game, abgesehen von Zelda? Sehr schön. Dann freut's mich, dass wir Content haben für die. Oh, was haben wir da? Alkohol. Oh ja, das ist gut zum Heilen. Den brauchen wir jetzt nämlich dringend. Hab ich jetzt zwei gefunden? Tatsächlich. Ah, jetzt hab ich wieder Medikit. Oder? Nice. Ah, du sollst heilen. Okay, da gibt's einen Haufen Stuff. 10 Schreif, das ist gut. Ja gut, wenn der die ganze Zeit da drin gelebt hat, dann wundert's mich nicht, dass der so ausschaut, wie er ausgeschaut hat. So, dann stellen wir uns gleich wieder ein Medikit her. Ich hab so das Gefühl, wir werden es brauchen. Molly können wir uns auch noch mal einen herstellen. Messer haben wir noch. Passt. Nochmal nachladen. Da haben wir nix. Okay, die ist eh nachgeladen. Passt. So, wie komm ich jetzt da auf? Oder was soll ich jetzt eigentlich? Ach so, okay. Zieh mich hoch. Okay. Okay. Price, habe die Ehre. Merci für den Lurk. Erst einmal da umschauen. Also egal, wer da schreit, ich mag's gar nicht wissen. Wo zum Fick kommst du jetzt her? Und taugt das Spiel etwas oder ist es überhyped? Ich tät schon sagen, es taugt was, ja. Es ähnelt sehr Plague Tale, nur halt anderes Setting, aber ansonsten es ist schon anständig. Die Geschichte ist bisher nicht schlecht. Zwischenzeitlich ein Haufen Try and Error, aber sonst. Ah, mehr Dusel als Verstand, dass du die Kugel überlebt hast. Einen drauf, los! Na, das lief ja toll. Okay, ich gehe und sehe mich hier hinten um. Bell? Irgendjemand war schon hier. Mein Zeug ist weg. Okay, und was verdammt ist Plan B? Sei du lieber dankbar, dass du noch atmest. Das hier war Plan A, B, C, komplett bis Z. Und überhaupt, sag Tess, sie kann sich den Job... Lass gefälligst Tess da raus! Ganz tief in ihren... Scheiße. Ah, ja, schee. Kennst du etwa diesen Typen? Frank. Und wer ist Frank? Er war mein Partner. Nur ein Volltrottel wie er würde so ein Hemd tragen. Das sind Bisse. Hier und... Er wollte sich bestimmt nicht verwandeln, also. Ja, scheint so. Na, scheiß drauf. Okay, der hat sich derhängt, weil er mutiert wird. Schaut mal, Jungs. Das Ding läuft noch. Das ist meine Batterie. Das verdammte Arschloch. Steig aus. Steig aus. Okay. Mann. Irgendwie hab ich so das Gefühl, dass uns der irgendwann ins Kreuz einsticht. Die Batterie ist leer, aber die Zellen sind noch okay. Das heißt? Das heißt, wir schieben, wir starten und die Lichtmaschine lädt die Batterie. Und das soll gehen? Hey, du wolltest einen Plan B. Mehr ist eben nicht drin. Was meinst du? Ich meine, du fährst und wir schieben. Himmel. Das gehört auch mir. Ha, jetzt gehört's mir. So. Findest du, es ähnelt Plague Tale? Von der Spielweise her, ja. Du hast mein Zeug geklaut und bist weg? Ein Haufen Sequenzen, wo du tendenziell schleichen solltest, wenn du aber erwischt wirst, bist eigentlich basically am Arsch. Das ist im Plague Tale. Im Plague Tale halt eigentlich genauso. Also wenn du's mit mehreren Gegner zum Tun kriegst, dann hast du ein Problem. Und so ist es im Endeffekt da in dem Spiel auch. Also zumindest ist das so jetzt meine Auffassung nach etwa 10 Stunden Spielen. Da haben wir einen Brief. Ach, Bill, ich bezweifle, dass du diese... Mag ich das lesen? Nein, eigentlich nicht. Ja, der Bill da, oder der Frank, der hat sich offenkundig aufgehängt, weil er bissen worden ist und der wollt halt nicht als Zombie-Idiot enden, ne? Und hat sich dann denkt, ja, er erlöst sich praktisch selber. So, jetzt können wir uns, wenn mich nicht alles täuscht, wieder so Bomben herstellen. Das machen wir auch. Weil Nagelbombe OP. Und dann nehmen wir noch so ein Messerl mit. Gut, einen Riegel haben wir genug. Ah, da haben wir noch Schrauben. Sechs ist da. Eine Werkbank wär wieder mal nicht schlecht, wenn wir eine finden daten. Haben wir Alkohol oder was auch immer das ist. Ja, lohnt sich immer, wenn man sich noch mal ein wenig umschaut. Steht meistens allerhand Zeug umeinander. Sehr gut, Tabletten. Zum Esstisch noch irgendetwas? Wie schauen wir denn tablettentechnisch jetzt aus? 25. Okay. Dann haben wir, glaub ich, alles. Zumindest in der Bude da. Schauen wir mal, ob wir das Auto ans Laufen bringen. Kommst du damit klar? Ja, kein Problem. Du schlägst dich ganz gut. Das solltest du wissen. Ich werde dich nicht enttäuschen. Okay. Na dann. Will, ich hab das gefunden und denke, du solltest es haben. So fühlst du dich. Schön, leck mich doch, Frank. So ein Idiot. Können wir gehen? Alle, Schauen mer mal, schauen mer mal. Halt, kann ma da noch looten? Okay, hammer alles. Passt. Schauen mer mal die Kisten an, schauen mer mal, ob's laufen wird. Okay. Leg den ersten Gang ein. Ist schon passiert. Lass den Fuß auf der Kupplung. Und wenn wir dann rollen. Ich weiß. Ich lass sie kommen. Woher willst du? Weißt du was? Mir egal. Versau es nur nicht. Okay, Ellie, halt dich bereit. Jetzt, jetzt, gib Gas! Gib Gas! Tja, das hat ma davon, wenn ma e Kind ans Steuer lässt. Hey, ganz toll, Kleine. Bill, lass gut sein. Ellie, wir versuchen's nochmal. Konzentrier dich. Kann ma da looten? Himmel, lenk einfach nach rechts. Wir müssen zu dem Hügel da hinten. Hey, da drüben, Vorsicht! Oh, Mist. Okay, das war's. Zurück zum Truck. Hey, für Pistole geht ma langsam die Mun aus. Wir sind zu langsam. Möchtest du dich jetzt noch beschweren, oder was? Schieb weiter! Am Haus vorbei! Rechts! Wir müssen uns beeilen. Schieb weiter. Ja, wenigstens e bissel an Schuss hammer. Weil die soll jetzt endlich das Auto rennen kriegen. Den Tag versaut. Das weißt du, Joel. Hä? Leute, die andere Seite links! Warte, man kann sogar mit dem Gewehr zuhauen. Okay. Okay, Ellie, halt dich bereit. Okay, Ellie, jetzt starten. Wie hört sich das an? Ja, und die Infizierten hören das auch. Los, los! Gib Gas! Super Idee, e 12-jährige Auto fahren zum lassen. Okay, das reicht. Stopp! Lass einfach laufen, okay? Die Kleine hat uns fast umgebracht. Du musst zugeben, sie hat sich nicht schlecht geschlagen. Ihr habt keine Chance. Oh, oh. Hier. Was ist das? Kaum zu glauben, wie viele Autos noch Benzin im Tank haben. Danke. Und, Bill, wegen deinem Kumpel vorhin. Das ist echt hart. Und ich Sind wir quitt? Sind wir. Dann verschwindet endlich aus meiner Stadt. Jetzt neuer Standort, oder wie? Mann! Hey, du solltest doch schlafen. Okay, ich weiß, es sieht nicht so aus, aber das hier ist gar nicht so schlecht. Es gibt nur ein Problem. Und zwar hier. Fortsetzung folgt. Ich hasse sowas. Wo hast du das denn her? Das ist von Bill. Das Zeug lag da einfach so rum. Was hast du noch? Tja, hier. Na, weckt das Erinnerungen? Weißt du, also das war eine Weile vor meiner Zeit. Aber die ist gut. Oh, Mann. Na, besser als nichts. Gute Country-Mix. Oh. Das hier wird dein Freund heute Nacht sicher vermissen. Nicht viel zu lesen, aber ein paar interessante Fotos. Nein, Ellie, das ist nichts für dich. Wow! Wie Schaut sich die jetzt ein Manner-Pornoheftel an? Los, tu das weg jetzt. Jetzt mal langsam. Ich will sehen, was so toll daran ist. Oh. Warum kleben die zusammen? Ich verarsch dich nur. Und tschüss, Mann! In der Erziehung heute. Weißt du was? Das hier ist gar nicht so schlecht. Warum schläfst du nicht ein bisschen, okay? Bin nicht mal müde. Das war Ressourcenverschwendung, Angel. Na klasse. Und jetzt? Werd's miad, gell? Scheiß drauf. Vorsicht! Bitte! Oh Mann. Hilfe! Na, dir hilft keiner mehr. Schnall dich an, Ellie. Oh, und was ist mit ihm? Oh, dem fehlt gar nichts. Aha. Mir geht's gut. Mir geht's gut. Dann komm raus. Schnell. Warum schaut's so aus, als wenn er seit 300 Jahren keiner mehr lebt? Wir haben in einer Zombie-Apokalypse. Lass mich los, du blöder Sack! Los davon, du Depp, du! Ich zeig's dir. Ich zeig's dir. Verdammt noch mal! Was ist bloß los mit denen? Atme durch. Los, gehen wir. Okay. Achtung! Mist! Bleib unten! To be honest, lieber gegen Menschen als wie gegen Zombies. Aha, du hast ein Loch in der Kniescheibe, aber du kannst auch laufen, wie wenn nichts war. Sehr gut. Nicht verlieren! Schnapp sie! Hinter dem Kühlschrank! Dafür wirst du bezahlen! Wenn wir da mit Meinungsverstärker Pumpgun hernehmen, ha? Achtung! Oh, leck, wo kommt der jetzt her? Willst du mich verarschen oder was? Ja, okay, dass der natürlich jetzt von hinten kimmt, auf des hab ich jetzt net spekuliert. Ich hab jetzt die ganze Zeit nach vorn geschaut, weil von dort Schuss kemmen, dass sich dann da von hinten einer einsneakt. Also sei mir net bees, des hab ich net sehen kenne. Hey, greif deine Flanke an! Oh, dafür wirst du bezahlen. Ah ja, hab dich schon gesehen, du Oaschkeib, du Blöds. So, ich gebe Deckung. Schon langsam nervt er mich. Passt, Rocker Twitch. Danke dir für den Lurk. Was sonst noch wer? Aha, da steht noch einer. Ist der da drüben? Er ist weg. Verteilt! Dort rechts. Gib mir Deckung, ich gehe ran! Ich glaube nicht. Dort rechts! Du bist tot, Arschloch! Wie viel han denn des? Komm raus, du Mistkerl! Bleib cool, Mann. Herrgott, Joel! Nix schlagen. Den schießen mer dezent über den Haufen. Da tun mer gar net lang umeinander. Okay. Ich glaub, das war der Letzte. Alles okay? Ja, ich glaub schon. Gut. Sehen wir zu, dass wir wegkommen. As always, du weißt, wie's läuft. Erst einmal looten. Sieh dich um und such nach was Nützlichem. Zu Befehl. Irgendwo liegt da bestimmt noch etwas, was mer brauchen können. Okay, den Automaten kann mer net einschlagen, okay. Da liegt noch Müsli-Riegel, sehr gut. Schaut mich um, wie wenn das einmal irgendwie so ein, naja, so Trödelladen war, mehr oder weniger. Ja, wobei, na, eher Bistro oder irgendwie sowas. Okay. Jetzt war halt die Frage, wo müssen mer dann weiter? Aha, das Ding kann mer schieben wahrscheinlich, oder? Oder auch net. Gut. Oh, was haben wir da? Es muss einen besseren Ausweg geben. Wie gesagt, pistolenschusstechnisch schauen wir momentan nicht ganz so gesund aus. Dafür haben wir noch ein bissel was mit der Pumpgun. Da geht's dann wahrscheinlich weiter. Immer schön auf Ressourcensuche gehen. Siehst du was? Nein! Außer Lari. Oh! Ah, da im Regal, da schau her. Sehr gut, Schrauben. Nehmen wir auch mit. Ja gut, immerhin Schrauben, ja? Besser als nix. Oh, da haben wir noch Spind, die können wir aufmachen. Papier. Klebebandel. Stimmt, Medikit herstellen. Ja, in den Schuppen. Wir gehen ganz sicher nicht hier zurück. Ja, stimmt, weil von da hammer ja kemmen, da is er dann quasi, hammer jetzt mehr oder weniger in einem Bandenviertel als in einem Zombieviertel, okay. Okay. Und wohin? Da auf zu, oder was? Okay. Ah, da is a Loater, jetzt seh ich's da. Aber gut, das klang doch nie, oder? Da muss ma die da herschieben. Das kann doch, achso, na, geht ja gar net, weil die steht ja nimmer auf Radeln. Okay. Geht's da drüben vielleicht noch weiter? Ah, da hinten war a Dier, mein ich, oder? Achso, aber die is verbarrikadiert. Okay. Müssen wir in dem anderen Haus nochmal schauen. Irgendwo muss ja weitergehen. Ah, da gut, dass ma nochmal umdreht han. Also doch da. Ah, Garage. Na los. Okay, jetzt. Versuch es, mit irgendwas aufzuhebeln. Hier drin ist echt ziemlich krasses Zeug. Ellie! Gut. Ja, sie macht einen auf Kratos. Okay, los! Okay, es geht schon. Es geht schon. Da. Ja, schönes Ding, du. Oh, was ist das? Rauchbomben erzeugen eine Wolke, die die Sicht des Feindes blockiert. Außerdem betäuben sie Feinde beim Aufprall und ermöglichen es dir, sie zu packen. Okay, also zur Ablenkung quasi. Hey, wo han die jetzt? Ach, da. Okay. Geht's dann weiter? Schaut wie Bestelllisten aus, des auf alle Fälle, du. Okay. So, ne? Ah, siehst du. Spinde is immer irgendwas zum Finden. Außer in dem da. Sehr gut, zwei Pistolenschuss immerhin. Bissel Klebebandel. Okay. Verdammte Hunter. Es hätte uns treffen können. Mann, es sind so viele, die es nicht geschafft haben. Ich wusste, ich hätte den Truck drehen sollen. Wir leben. Gerade so. Los, verschwinden wir hier. Frage, han des jetzt schon Zombies gewesen oder waren des Bandenmitglieder? Weil der schaut jetzt net wirklich, also vom Gesicht, ja, wobei, doch. Des war schon a Zombie. Okay. Sonst noch irgendebbes? Ich glaub, sonst hammer da alles, oder? Oh, da hammer noch was. Oh, Pfeile. Werkzeugstufe 2. Okay. Das erschte is so a Zang und das zwette is a Feile. Okay. Ich vermut mal, dass da jetzt relativ zeitnah wieder zum Schießen wird. Ja, bis dahin schon, es war halt schon net schlecht, wenn man hätten, gell? Woher wusstest du's? Was denn? Das mit dem Überfall. Ich kenn beide Seiten. Oh. Und bringst du viele Unschuldige um? Wenn's nötig is. Das heißt dann wohl ja. Versteh es, wie du willst. Oh, sehr gut. Wenigstens kriegen ma grad a bissel an Loot zusammen. Das is aa schon mal was. Hier schlafen diese Typen wohl. Ja, sehr gut. Wart mal, dann kann ma das einmal schnell nehmen, damit ma da die Schar mitnehmen können. Oder das Messer. Oh, da schau her. Du hast 30 Zusätze. Okay, 30 Tabletten, das sin aber 20 zu wenig für en Gesundheitsboost. Das is jetzt grad a bissel. Das Aufwerten von den einzelnen Stats, mein ich, zieht sich ganz schön. Gut, es kann natürlich auch sein, dass ich über die Hälfte schon übersehen hab, aber gut. Kapitel 2: Verbesserte Effektivität Erste-Hilfemaßnahmen auf dem Feld. Schienung. Okay. Medikits verbessert. Oha, okay, wenn du also irgendwelche Beideln oder irgendwelche Textdokumente liest, dann verbesserst du teilweise deine Werte, okay? Oder was heißt Werte? Die Wirksamkeit von die einzelnen Sachen, die wo du machen kannst. Das is a Werkbank, das is gut für uns. Okay, dann an die Arbeit. Schauen wir mal. Schauen wir mal, was wir verbessern können. Nix. Schlecht. Ah, wobei doch, können wir schon. Ja, aber bis dahin können wir jetzt nimmer da verbessern, oder was? Ja, das is das Jagdgewehr. Das Jagdgewehr nimmt ma eigentlich net wirklich oft her. Die Pumpgun is eigentlich das Entscheidende. Ah, okay. Magazinkapazität, Schussfolge. Nehmen wir mal das. Wenn wir mehr Kugeln schießen oder mehr Kugeln im Magazin haben. So, Schussfolge, Rückstoß, Reichweite, Nachladetempo. Ja, das Nachladetempo hab ich vorher schon bemängelt. Aber Schuss, also Feuerraten is natürlich auch net schlecht, wenn wir die hätten, gell? Okay. Können wir sonst, aber wir können für den Rückstoß noch was da. Pfeilbogen müsste man mal schauen. Da kann man jetzt theoretisch noch hergehen und sagen, vergrößert die Reichweite der Waffen. Das Ziehtempo ermöglicht das schnellere Ziehen der Waffe. Der Bogen is eigentlich gar net einmal so übel, wenn's mich fragt. An die Bogensehne drauf und dahin geht's. Okay. Dann haben wir jetzt dabei, glaub ich, alles, oder? Weil mehr wird nimmer gehen. Dort Reichweiten kann man noch erhöhen. Da kann man noch was gegen den Rückstoß da. Und da was für Kapazität, beziehungsweise fürs Nachladetempo. Das Nachladetempo tu ich bei der NT, weil das is unfassbar langsam. Beim Jagdgewehr. Da mein ich, fahren wir auf alle Fälle besser, wenn wir da a bissel schneller nachladen können. Jetzt müssen wir wohl sagen, jetzt haben wir nur noch acht Schrauben. Da geht auf alle Fälle keine Verbesserung mehr. Okay. Ja. Nice. Sieht gut aus. Schauen wir mal, ob wir richtig investiert haben. Das wird man dann eh relativ schnell feststellen. Und sonst haben wir da nichts mehr. Passt. glaube nicht, dass die infiziert waren. Mir egal. Da waren das vorher doch keine Zombies. Okay. Okay, da ist die Brücke. Da kommen wir raus. Schaut aus wie die Straßbrücke zu Passau. Hey, Ellie! Langsam! Wart auf mich! Jetzt aber eilig. Was? Ich bin hier. Wie wär's, wenn ich vorgehe? Und dann nicht so laut. Okay. Oh, da haben wir Pillen. Perfekt. Oh, gut. Also, das ist sie. Noch was, womit du mich wahnsinnig machst. Oh, das ist Wahnsinn. Stimmt, beim letzten Mal hat sie das Pfeifen nicht können. Du bleibst aber hoffentlich. Ja, okay, du bist nimmer lebendig. Du bist ja schon ein Skelett. Das würde Ellie gefallen. Stimmt, das ist der zweite Teil. Termination Shock. Savage Starlight Fan, okay. Nice. Ja, okay, gut. Wo ist jetzt Ellie? Und die geht einfach schon mit seelenruhig spazieren, sehr gut. Was? Warte mal, da war was. Waren das Jäger? Oh, können wir uns mal wieder. Ach so, nein, das war, jetzt hätte ich gedacht, wir hätten Sprengstoff gefunden. Dann hätten wir uns wieder so eine Nagelbombe bauen können. Weil da haben wir ja noch eine. Waren das auch Hunter? Süß. Und nein, ich tippe auf das Militär. Warum wurden so viele getötet? Nicht genug Platz für alle. Was bitte haben die für Waffen? Also tot waren sie? Untote werden nicht infiziert. Man opfert einige und rettet viele. What the fuck ist das? Haben die Biowaffen? Ja. Weil ich mein, wenn du jetzt einen Menschen erschießt, der schaut nicht so aus. Interessant. Was war das? Ich weiß nicht. Ellie, Deckung. Hast du denn schießen gelernt? Ellie, runter! Leck mich. Du hast bei einem ganzen Schwarm nichts getroffen. Ich treff dich gleich. Wow, du bist ja echt sauer. Wenn du Nachhilfe brauchst, helfe ich dir gerne damit. Lass mich in Ruhe. Wo sind sie denn? Die sollten hier sein. Die sind beim Highway unterwegs. Würde mich nicht wundern, wenn sie Eindringlingen begegnet sind. Das ist eine Goldmine, Glückspilze. Vielleicht können wir etwas plündern, während wir warten. Hier gibt's nichts. Gehen wir weiter. Also, du Drecksack! Mollys Regeln. Ja, wahrscheinlich. Okay. Puh. Ja, Mollys sind schon auch stark. Leider haben sie keinen fallen lassen für uns. Den, wo wir grad dringend breicherten. Okay, wo müssen wir jetzt hin? Ah, auf das Auto auf und dann auf den Bus. Schaut halt wirklich aus wie die Straßbrück in Passau. Zur Brücke ist es noch weit. Wir schaffen das. Wow, wie seltsam. Ein Kontrollpunkt ohne Soldaten. So sehen die meisten Zonen aus. Der Ort wurde schon vor langer Zeit verlassen. Ah, da liegt noch was. Gebt uns Lebensmittel. Sehr gut, mehr Schrauben, mehr gut. Oh, wir sollten uns vielleicht einmal um unsere Gesundheit kümmern. Sehr gut. In der Notizzettel: Wir haben Troy Hill an das übelste Gesindel verloren, das je eine Waffe in der Hand hatte. Aber die Schweine sind schlau. Sie haben einen unserer Granatwerfer gestohlen. Wir hatten keine Chance. Zusammen mit dem Strip District genommen, kontrollieren sie jetzt den ganzen Fluss. Für den schwierigen Rückzug ist fast nur noch die Hälfte unseres Trupps übrig. Ich bete zu Gott, dass Jeremy und Pam noch leben. Sie sind auf der anderen Seite des Flusses stecken geblieben. Vielleicht bist du ja im Wasser. Ja, wahrscheinlich. Okay, da is die Rede von einem Granatwerfer. Ich sag's enk, wie's is. Den mag ich haben. Corrupt Bastards, okay. Sehr gut. Der Moment, wenn du durch Pforten durch musst. Ich höre Hunter. Ja, ich auch. Sei einfach leise, solange wir noch hier sind, okay? Wir haben die ganze Nacht Eindringlinge gejagt. Oh ja, da hast du mitgemacht? Hab davon gehört. Und wo han die? Ein Mädel wollte einfach nicht aufgeben. Sie hatte echt verdammt viel Energie. Es hat ein paar Minuten gedauert, die anderen zu erledigen, und 5 Stunden, um sie zu erwischen. Mann, manchmal muss man sich's echt verdienen. Ach du. Wir wollten gerade aufgeben, als sie angefangen hat zu schießen. Heimlich. Sie hätte entkommen können. Zwei haben sie beschäftigt. Alter, die Nagelbombe is echt pervers. Tirolerin, danke dir für dein Raid. Grüß Gott beinand. Wie geht's euch? Wie war God of War? Wie geht's euch? Gutes neues Jahr an alle. Alles gut bei euch? Willkommen zu The Last of Us. Sei Leerzeichen vergessen. Jetzt hat morgen. Mal sneaky peeky umlegen. Oh. Auf meiner Seite ist dicht. Auch nicht. So, wo han die? Ach, der ein Stockwerk höher, okay. God of War is schon a Wahnsinnsgame. Oh ja, da wirst du ganz viel Freude damit haben. Sowohl mit dem Teil aus 2018 als auch mit dem Teil 2019 wahrscheinlich. Als auch mit God of War Ragnarök. Wirst wirklich sehr viel Freude haben. Wer hat's denn gekommen? Nein, ich hab hier nichts. Willkommen an dich und dei Community. Für die Leute, die wo mich noch nicht kennen, ich bin der Gamer-Bazi. Ihr hört es, ich sprich ebenfalls im Dialekt. Und ja, hoffe, ihr habt eine angenehme Zeit bei uns. Freust dich auch schon mega, oh ja, da kannst dich wirklich freuen. Das Spiel ist wirklich brutal stark. Bis zur Weltenschlange. Ja, du bist aber eh gut weit gekommen. Bei dir? Dialekt, so muss das, ja. Mehr Dialekt ist mehr gut, hab ich gehört. Aladdin, habe die Ehre, grüß dich, Entschuldige, jetzt hab ich dich fast überlesen. Das tut mir sorry. Wie sieht's aus? Hinter diesem Regal! Auf Deckung, ich gehe ran. Okay, ich passe auf. Alles klar, los. Okay. Ja, hab di schon gsechen. Hier ist er! Okay, der nervt. Okay, los! Da links! Gib mir Deckung! Danke dir, Aladdin. Dir natürlich aa frohes neues Johr. Und sorry fürs Überlesen. Sollt ich mich langsam einmal heilen, weil sonst wird's böse. Joel! Oh. Oh Mann. So, wo ist der andere Hundsdampf jetzt? Brauche Deckung, ich gehe ran. Wie sie sich alle am selben Punkt verstecken. Nicht verlieren! Seh ihn! Ja, ich kann mit Schusswaffen halt absolut net umgehen, das is brutal. Er steht 1 Meter vor mir und ich schaff's aa noch, dass ich ihm zwischen die Fieß durchschieß. Hier ist niemand. Dort? Nein, Mann, ich hab hier nichts. Hast du was gehört? Pass bloß auf. Hier drüben. Vor allem, das san net wenige. Ja, ja, freilich, is eh klar. Nicht verlieren! Oh, Scheiße! In der Gasse! Hey, geht außen rum! Okay. Mei, was, wo kommen denn die alle her? Das tät mich mal interessieren. Auf einmal steht wieder irgendeiner hinter dir. Hier! Jetzt steht jetzt schon wieder einer hinter mir. Oh, wie viel han denn das? Han das 20 oder 25 oder han's 10 oder, boah, Alter. Das is halt das, sobald die Schießen anfangen, kommen halt einfach alle. Das is das Problem. Und das Ding is, ich weiß net, wo ich hin muss. Wir werden gejagt. Verteilen. Mal schauen. Ja, aber mir werren wahrscheinlich in das Haus ei müssen. Nee, Mann, ich hab hier nichts. Gut, zumindest hammer noch Messer. Die laufen nur do hinten umeinander jetzt. Die Typen mit die Baseballschläger haben in der Meisterschaft mit Hardcore-Schleiche gewungen. Oh ja. Es is brutal. Auf einmal stehen zwei Leut hinter dir und du weißt nicht, wo die herkommen. Hier ist niemand. Dort! Das Gleiche hier! Was war das? Sehr gut, wenigstens lässt er mal ein wenig einen Schuss fallen für uns. Is zu. Wer hätt mich da jetzt gesehen, bitte? Ach ja, dahinter. Jetzt mal was für die Futterluken, so, mach das. Auf alle Fälle nochmal danke für deinen Raid und ich wünsch dir einen guten Appetit. Lass dir schmecken. Bitte gern. Oh mein Gott. Ganz vergessen, dass man die auch lautlos erwürgen kann. Verdammt, Scheiße! Da hinten schleicht noch einer. Augen offen halten, hier ist noch eine Leiche. Mhm, du gehörst auch bald dazu. Auf meiner Seite ist nichts. Hier auch nicht. Verdammt! Dann müsste nur noch er da hinten über sein jetzt, oder? Da links. Oh Mann, noch einer tot! Na los, weitersuchen! Links geht auch noch einer. Zwei sogar. Alter, wie viel haben denn das? Das ist ja geisteskrank. Was gesehen? Nein, Mann, ich hab nichts. Verdammt! Was war das? Verdammt! Ah! Schnappt sie! Diese Regale. Schnappt den Kerl! Ja, jetzt natürlich. Ja, komm, hey. Alter, ist das ein Scheiß. Da steht er genau vor dir, du bist mit dem Zielkreuz genau auf seinen Körper und die Kugel geht an ihm vorbei. Möchtest du mich da eigentlich komplett trollen grad, oder was? Ja, wenigstens ist da ein Speicher, also so eine Art Speicherkarte gewesen. Wenn ich jetzt wieder von vorne angefangen hätte müssen, da war ich direkt, da war ich komplett ausgeflippt, sag ich, wie es ist. Heilige Scheiße! Oh Mann. Hä? Es is doch, Moment amal, von da vorn hammer doch einerkommen. Hä? What the fuck? Wo müssen mir jetzt noch hie? Was war das? Hey, wir... Ach du Scheiße. Dort rechts. Alter, wie viel Gegner han denn des? Is des a ganze Stadt oder was? Verdammt, noch einer tot! Verteilen! Schnappen! Drecksau! Alter, ich versteh die Frage net. Wie viel Gegner sollen denn des sein? Is des a ganze Garnison oder was? Hey, er darf nicht entkommen! Ich seh ihn! Hinterm Sofa! Und die han halt einfach schon wieder zu dritt. Hier ist er! Hinter diesen Regalen! Ich ziel halt genau auf ihn, die Kugel geht einfach instant zwischen, die geht einfach durch ihn durch. Ach so, jetzt buckt sich der Gegner neuerdings schon von der Kugel weg, okay? Dort links! Ja, komm, hey. Du bist tot! Alter, das is fei jetzt schon grenzwertig, gell? Also ich sag's eich ganz ehrlich, wie's is, langsam steigt mei Salzgehalt. Weil das is jetzt schon langsam, jetzt geht's mir grad richtig auf die Eier. Sag ich eich, wie's is. Da is halt einfach immer nur einer. Ach so, okay, der kann kreuz und quer laufen, wie er lustig is. Wie viel Gegner han denn das? Wie viel sollen denn das sein? Han da 50, 55, 100 Gegner, oder wie seh ich das? Wo ist dieser Typ, verdammt? Oh, Scheiße, töte mich nicht, Mann. Bitte lass mich gehen. Oh, Scheiße. Verpiss dich, du Hurensohn, ehrlich. Meine Fresse. Das war verdammt knapp. An den Rand des Universums und zurück. Ertragen und überleben. Wie bitte? Savage Starlight. Der Comic, den ich gelesen hab, das sagt der Held nach einer großen Schlacht. Kämpfen. Also das is schon sehr grenzwertig jetzt gewesen, gell? Okay. Das waren jetzt, wie viel Gegner waren denn das? 25. Mann, so viele Bücher. Hätte ich doch bloß mehr. Ich mein, zumindest hab ich rausgefunden, dass man mit Viecher Gegner leise ausschalten kann, ohne dass man irgendwelche Ressourcen verschwendet. Wenn ich nicht vor Huntern und Infizierten weglaufe? Ja, dann lese ich gerne. Immerhin ein wenig an Loot. Aber was Munition angeht, haben wir jetzt natürlich sehr gelegen, gell? Das war aber jetzt der letzte, hoff ich. Ja, laut Aussagen von ihm war's jetzt der letzte. Aber ganz ehrlich, hey, lass mal schauen, wo's eingeht. Aber das war jetzt schon, das war jetzt meines Erachtens noch ein bissel too much an Gegnern. Vor allem, weil die die einfach von jeder Seite einkesseln. Du musst halt erst einmal schauen, wo schießt zuerst hin. Beziehungsweise Schießen generell einfach. Machen wir etwas Stimmung. Keine gute Idee. Zwei Kannibalen essen einen Clown, sagt der eine. Schmeckt komisch. Was ist das? Ein Witzebuch. Witze und Wortspiele Band 2 von Will Livingston. Gehen wir weiter. Die Frage ist halt, wohin? Blumenladen. Haben Sie auch Margeriten? Toll. Verstehe. Was wurde hier gemacht? Was passierte dann? Geh nie tief ins Wasser. Was glaubst du denn? Hey, was labern die? Sind wir da vorher durchgegangen? Ah, dann Schreif. Mehr Schreif. Ah, da is auch noch etwas. Okay. Halt, Moment, da war noch etwas. Oberst Mackenzie, Sir, nach 14 Monaten ist diese kleine Revolte zu einem Blutbad geworden. Wir haben zu viele Männer verloren und sind offen gesagt dabei, die ganze Zone zu verlieren. Wenn wir noch länger bleiben, werden wir alle getötet. Ich erwarte Ihre Befehle. Okay. Jetzt sind sie hoffentlich auch alle hin. Aber immer noch die Frage, wohin? Wo sollen wir hin? Was? Wie war das? Habt ihr gewusst, dass man in Deutschland schon als arm gilt, wenn man aus einer Schulter boxt? Hä? Price, den check ich jetzt nicht. Ich wüsst einen guten Bikerwitz, aber den verrat ich nicht. Ja, die Witze, die waren nicht gut, was ich da vorgelesen hab. Wahrscheinlich ist das Witzebuch einfach darauf ausgelegt, nicht gut zu sein. Ja, Freunde, wo soll ich denn jetzt hin? Das ist eigentlich mal die interessante Frage. Wo soll man denn hingehen? Müssen wir da durch irgendwie, oder was? Ah ja, nice. Wir werden ja scheinbar gesucht, oder? Okay. Da haben wir einer gekommen. Okay, schön, dass du singst. Also ganz ehrlich, mittlerweile war ich dafür, dass sie eine Waffen kriegt, weil allein, wie man hat gesehen, allein gegen die ganzen Gegner, das ist gar nicht so, das ist absolut nicht einfach. Das ist absolut nicht einfach. Alter, schon wieder Viertel nach 7, what the fuck? Wo geht denn die Zeit hin? Okay. Verlasse die Buchhandlung durch den Notausgang und auf der Hinterseite. Ist es eine Buchhandlung? Ach, die ist, ach so, ja, natürlich oben dann. Notausgang an der Hinterseite. So praktisch. Na, auch nicht. Okay. Ja, ich weiß schon, Buchhandlung, Rückseite, das is mir schon klar. Aber soll der Notausgang vielleicht dann im zweiten Stock herum, das kann natürlich auch sein. Schauen wir mal. Ach, da. Ah. Gut, schaut mir jetzt aber auch nicht so aus, wie wenn wir da her müssen. Oder? Ja, doch, das schaut mir aus, wie wenn's da weitergeht. Mal sehen, wo sie hinführt. Wahrscheinlich wieder in irgendein so ein Dreckslager, wo 800 Leute drin zum Umschießen haben. Okay. Los, schnell mit der Flanke. Runter, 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 runter. Da sind noch mehr. Ja, sauber. Okay. Die haben uns nicht gesehen. Noch nicht. Da ist die Brücke. Wir sind jetzt näher dran, glaub ich. Dann weiter so. Na komm. Die Brücke wird aber gut bewacht. Offenkundig. Da liegt was. Perfekt. Mehr Schrauben. Heißt mehr Aufwertungsmaterialien. Das Mädchen ist so dürr. Ja. Ja. Warum nicht? Ich dachte, früher gab's genug Essen. Das stimmt. Manche wollten es nur nicht. Wieso denn das? Die Figur. Wie bescheuert. Glaub mir's, Dirndl, du möchtest auch mal so ausschauen. Ich bezweifle aber, dass du's jemals wirst. Okay, wir müssen uns wahrscheinlich das Blädel da holen, oder? Ich schaff den Sprung nicht. Wenn du mir raufhilfst, kann ich das Brett bewegen. Ja, wie, was, wo? Wo denn aufhelfen überhaupt? Okay. Hey, da ist wieder eins von diesen Floßdingern. Taugt das was? Warte, ach, dahinter. Ja, mir dauert nicht, dass uns die anderen noch sehen. Die Frage ist, wie kommen Fisch in die Stadt? Verdammt nochmal. Oh, was für ein Scheißort. Vor allem, dass die das nicht merken, dass da heraus jetzt irgendjemand umeinander schwimmt. Was war das denn grad? Steig auf. Wir gehen durchs Hotel. Hallo? Man muss ja da jetzt das Bredel auf den rechten Winkel genau daher, von dass du da springst, oder was, ich glaub's eh. Okay. Leg das Brett so hin wie die. Okay. Jetzt musst du nur noch irgendwie hoch. Schaffen wir schon irgendwie. Da geht's net rein, oder? Na. Ach, da vielleicht. Okay, oder aa net. So, gewiss koaner gehört. Na, natürlich net, die san alle taub. Die hören se nur dann, wenn ich schieß. Okay. Wo soll ich jetzt auf? Okay. Okay, ich versteh die Frage grad net. Wo soll ich denn da aufsteigen? Da ja wohl kaum. Hä? What the fuck? Wo soll ich denn ich aufsteigen? Da rein? Aber es bringt mir ja nix. Hä, lol, michst du mich verarschen oder was? Wo soll ich denn ich da aufkommen? Wo soll ich denn da aufkommen? Das Floß so platzieren, dass du draufspringen kannst zwischen dem Bus und dem Steg, mein ich. Ich hab keinen Plan, was mir die sagen möchten. Ich hab ehrlich grad keinen. Wart einmal. Ich hab keinen blassen Dunst, was mir die sagen wollen. Ehrlich, ich steh jetzt grad komplett auf dem Schlauch. Ich hab keine Ahnung, was mir die sagen wollen, wie ich da aufkommen soll. Ach, da geht's noch hinten. Ja, nice game. Ja, lol. Okay. Oh, wie das stinkt. Ja, verfaultes Holz. Warst du früher oft in Cafés? Oh ja, andauernd. Und was hast du bestellt? Nur Kaffee. Da hinten gibt's mal noch was. Ja, ach nee, so weit bin ich jetzt auch schon gewesen, dass wir auf den Bus aufgraben müssen. So, den wir da noch looten. alle Fälle haben wir da. Heute Abend geht es los. Wir nehmen den östlichen Kontrollpunkt ab. Ich habe ein paar Vorräte in den Regal-Apartments versteckt. Sie sind mit einem roten X markiert. Okay. Sehr gut, dann dun wir uns gleich wieder so Bomben herstellen. So, ein Messer auf Reserve. Ach, die kann man auf Reserve auch herstellen, oder was? Nein, kann man nicht. Okay. Okay. Ach, es geht noch weiter auf, oder was? Oder auch nicht. Das sind nur Flaschen, okay. Ja, gut. Nice. Pixelgrafi, danke für dein Following. Habe die Ehre. Kommst leider zum Schluss. Aber das macht ja nix. Ich komm ja wieder. Leit, ich mach für das jetzt mal einen Cut. Okay? Ich bin jetzt vom Kopf her ein bissel am Arsch durch die ganze Konzentriererei und durch die ganze Schießerei. Ich glaub, das passt ganz gut. Haben wir heut einiges gesehen, haben wir heut einiges erlebt. Zu viel für meinen Geschmack. Am Anfang war's ja noch ganz, ganz gemütlich, aber jetzt die letzte Sequenz, die hat mir so ein bissel so meine letzte Ausdauer geraubt, wenn man so will, ne? Und da machen wir, glaub ich, am besten beim nächsten Mal weiter. Irgendwann, entweder am Wochenende oder kommende Woche, müssen wir mal schauen. Aber ich glaub, das passt ganz gut. So. Pixelgrafi, wie geht's dir? Schönes neues Jahr wünsch ich dir noch an der Stelle gleich. Aber das Beste kommt immer zum Schluss, ja? Oder man sagt so. Da hast du auch nicht grad Unrecht. Es war auch schön, Dankeschön für alles. Ich sag Dankeschön. Danke, dass ihr's ausgehalten habt. Aber du musst der Sei noch ins Abwerfen. So, Pixelgrafi, willkommen in der Bazi-Gang. Viel Spaß mit den Emotes. Danke dir, Sei, dass du Pixelgrafi zu den Geschubsten heißt. Du bist jetzt, Pixelgrafi, du bist jetzt offiziell geschubst, ob's dir passt oder nicht. Ich hoff, du hast viel Spaß bei uns. Sei, danke dir. Du wirfst aber gezielt nur einen Sub. Ja, das ist ja mehr, wenn das nicht genug ist, dann weiß ich's auch nicht. So. Unsere Abendunterhaltung haut ab. Ja, euer Abendunterhaltung hat Hunger. So schaut's aus. Na, also, ich mein, heut war's tatsächlich zwischen, also so die letzte Dreiviertelstunde war echt anstrengend. Das hat man wahrscheinlich auch gemerkt. Und da ist ja der innere Salzwert ist ein bissel nach oben gegangen. Jetzt passt's wieder, ne? Aber so seine Spiele oder seine Momente gehören halt einmal dazu, ne? Eine gute Suppe ist nur gut, wenn's ein wenig Salz hat. Was, fast 3 Stunden da? Ja, eben, abgesehen davon. 3 Stunden, Mann, ist eine gute Sache für unter der Woche. Aber ich glaub so, ich glaub, enk hat's Spaß gemacht. Ich hoff's zumindest, dass es enk Spaß gemacht hat mit The Last of Us. Nach wie vor, es ist wirklich ein gutes Spiel. Von der Story her ist wirklich nicht schlecht. Nur teilweise sind die Sequenzen schon gescheit anstrengend. Ja, also die Schusssequenzen zwischendrin, die haben's schon gewaltig in sich. Also das hab ich tatsächlich deutlich unterschätzt. Ja, da kommt halt natürlich noch dazu, dass ich mit Schießen nix anfangen kann, das wisst ihr ja, soll keine Ausrede nicht sein. Wir kämpfen uns da schon irgendwie durch. Ja. Aber am Mittwoch machen wir auf alle Fälle mal was, was nicht was mit Schießen zu tun hat. Ja, da kann ich dann wieder ein bissel abschalten. Das ist dann tatsächlich wieder ein bissel einfacher für mich. Nämlich am Mittwoch spielen wir Assassin's Creed Brotherhood. Auf das freue ich mich jetzt mittlerweile auch schon richtig stark. Ja, in meinen Augen für mich selbst persönlich eins der besten, wenn nicht sogar das beste Assassin's Creed, was ich jemals gespielt hab. Und da werden wir uns am Mittwoch einmal allmählich nach Rom begeben, ja, ins antike Rom. Schauen wir mal, was da auf uns wartet. Weißt eh, mir taugt so, weil, wennst live bist. Ja, ich weiß, ich weiß. Aber es gibt auch Tage, da bin ich besser drauf wie heut. Assassin's Creed is Beste. Ja, da fangen wir mit Brotherhood am Mittwoch an. Mittwoch, 17 Uhr. Wir haben die ersten zwei Teile, also Teil 1, also, ne, Teil 1 und 2 haben wir letztes Jahr schon gestreamt. Das ist auf meinem YouTube-Kanal. Da könnt ihr gerne mal draufschauen, wenn's euch interessiert. Da sind einige Projekte des letzten Jahres komplett gespeichert worden. Ausrufezeichen YouTube an der Stelle. Wennst da gleich auf YouTube schaust, schaust da gleich noch auf meinen Discord-Server vorbei. Wennst da nicht drauf bist, das rentiert sich wahrscheinlich, weilst da mitkriegst, wann ich live geh, an was für en Tag, was für Uhrzeit und was für Spiel. Ausrufezeichen Discord. Das kostet enk natürlich alles nix, da wart's direkt aus. Da könnt's mit mir reden, da könnt's mit alle anderen reden, da könnt's über sämtlichste Themen reden. OnlyFans haben wir nicht, werden wir auch nicht kriegen, da müsst's enk an sei wenden. Vielleicht hat der OnlyFans, vielleicht kriegt's der irgendwann einmal. Schauen wir mal. Genau, und wennst noch nei da bist, ja, und noch nicht gefollowt hast, dann machst du so wie die liebe Pixel. Druck gerne mal auf den Following-Button, wenn's dir gefällt, ja. Der kostet dich nämlich auch nix und mehr Geschubste han aber bekanntermaßen mehr gut. Ja? Mehr Leit han mehr gut, mehr Geschubste mehr gut, mehr Zuschauer mehr gut, mehr Community mehr gut. Ja, da kann man jetzt immer so weiter da. Ne? Vielen Dank dafür. Kein Ding, man darf auch mal einen schlechten Tag haben. Ja, da wart's eh aus. Gottes Willen, abgesehen davon. Ausrufezeichen Brezenfans. Brezenfans? Du meinst wahrscheinlich Breselfans, oder? Ausrufezeichen Breselfetzen, ja, der sei hat Bock auf Breselfetzen. Die Tag hat jeder mal, ja, ich glaub eher. Kommen auch wieder andere Tag. Ja, der erste Tag im Jahr. Ich hab schon gewartet drauf. Ich hab schon gewartet drauf. Der gefällt enk, gell? Der Breselfetzen. Was hab ich mir denn da dann dabei denkt? Versteh die Frage nicht. So, Leute, jetzt schauen wir mal, wer live ist. Bist du deppert, hat's mir geschickt. Ja, du bist nicht die Erste. Du bist nicht die Erste. Da hat's schon den einen oder anderen depreselt. Im wahrsten Sinne des Wortes. Auch mich. Ja, auch heute. So, jetzt passt's auf. Moment. Ich gucke. Wo schick ich denn jetzt hin? Gewisse Leute brauchen ja noch, wollen ja noch Abendunterhaltung haben. Oh, wir gehen heute mal, wo gehen wir denn hin? Ich glaub, da mal zum Cookie gehen. Der Cookie macht eine Retro-Woche. Und Cookie haben wir schon eine Zeit lang nicht mehr geraidet. Das, glaub ich, darf sich anbieten. Oder ich hätt jetzt tatsächlich noch einige mehr, die wo live warten, tatsächlich. So, Fichte, ja, Fichteli, der Motzok ist online, ja, die han drei Leut, drei, vier Leut da. Wo wollt's denn hin? Bestimmt es. Möcht's zum Motzok, möcht's zum Fichteli, möcht's zum Cookie? Oder möcht's zum, ja, genau. Cookie, Fichteli, Motzok war da, der Wade war da, Saphira war da, die darf sich's eigentlich auch mal verdienen. Han einige da, die wo man raiden kann. Motzok, der hat es gehabt, merci für den Stream. Angel, ich sag merci fürs Zuschauen. Ja, bei mir braucht sich keiner bedanken. Abgesehen davon. Ja, stimmt, der Motzok hat erst Geburtstag gehabt. Machen wir so. Saphira, ja. Saphira hätt sich's halt auch verdient. Ja, aber der Motzok hat erst Geburtstag gehabt. Das ist tatsächlich ein sehr wunder Punkt. Das ist ein wunder Punkt, du. Ja, ja. Da hat er sein Argument gebracht, das wir nicht ausschlagen können. Ja? Der Motzok hat erst Geburtstag gehabt. Dann schauen wir zum Motzok. Dann schauen wir heute mal zum Motzok. Der auch mal sein. Motzok, bin ich dabei, ich glaub auch. So, Leute, der Motzok ist Moderator bei mir. Ebenfalls Streamer aus Österreich. Ich weiß zwar nicht, ob er heute einen deutschen oder einen englischen Stream macht, der macht normalerweise Muse. In letzter Zeit spielt er auch mal ein wenig etwas. Heute spielt er Trackmania tatsächlich. Das Spiel persönlich kenn ich selber nicht. Aber gerne einmal bei ihm ein bisschen einen Däumerlin da lassen, wer ihn nicht kennt. Ne? Eben, wie gesagt, aus Österreich, hab ihn im Real Life schon getroffen. Der ist nicht zwider. Und ja, wer ihn kennt, dem brauch ich's eh nicht verzählen. Der Raid-Command ist im Chat, einmal für Subs und einmal für Non-Subs, einfach das jeweilige kopieren, was für enk zutrifft, und beim Motzok einfügen. Dann sag ich vielen lieben Dank wieder mal fürs Zuschauen. Wir sind, glaub ich, ganz gut im Jahr 2023 angekommen. Mittwoch geht's weiter, 17 Uhr, Assassin's Creed Brotherhood. Wie gesagt, schau gerne auf meinem Discord-Server noch vorbei, wennst genauere Infos haben willst, was mich und meinen Stream betrifft. Ansonsten wünsch ich enk einen schönen Montagabend. Ja, für alle Leit, die wo schon wieder arbeiten, angenehme Woche. Ich muss am Mittwoch wieder anfangen. Und viel Spaß beim Matzock. Ja? Wir sehen uns am Mittwoch wieder. Haut's euch rein. Habe die Ehr, ich bin für heut raus. Und merci für den Support wieder. Vielen lieben Dank. Bis Mittwoch. Pfiat euch.